Also sprach Zarathustra. Ein Buch für alle und keinen. Erster Teil. Zarathustras Vorrede. Erstens. Als Zarathustra 30 Jahre alt war, verließ er seine Heimat und den See seiner Heimat und ging in das Gebirge. Hier genoss er seines Geistes und seiner Einsamkeit und wurde dessen 10 Jahre nicht müde. Endlich aber verwandelte sich sein Herz, und eines Morgens stand er mit der Morgenröte auf, trat vor die Sonne hin und sprach zu ihr also: Du großes Gestirn, was wäre dein Glück, wenn du nicht die hättest, welchen du leuchtest? 10 Jahre kamst du hier herauf zu meiner Höhle. Du würdest deines Lichtes und deines Weges satt geworden sein, ohne mich, meinen Adler und meine Schlange. Aber wir warteten deiner an jedem Morgen, nahmen dir deinen Überfluss ab und segneten dich dafür. Siehe, ich bin meiner Weisheit überdrüssig, wie die Biene, die des Honigs zu viel gesammelt hat. Ich bedarf der Hände, die sich ausstrecken. Ich möchte verschenken und austeilen, bis die Weisen unter den Menschen wieder einmal ihrer Torheit und die Armen wieder einmal ihres Reichtums froh geworden sind. Dazu muss ich in die Tiefe steigen, wie du des Abends tust, wenn du hinter das Meer gehst und noch der Unterwelt Licht bringst, du überreiches Gestirn. Ich muss gleich dir untergehen, wie die Menschen es nennen, zu denen ich hinab will. So segne mich denn, du ruhiges Auge, das ohne Neid auch ein allzu großes Glück sehen kann. Segne den Becher, welcher überfließen will, dass das Wasser golden aus ihm fließe und überall hin den Abglanz deiner Wonne trage. Siehe, dieser Becher will wieder leer werden, und Zarathustra will wieder Mensch werden. Also begann Zarathustras Untergang. Zweitens. Zarathustra stieg allein das Gebirge abwärts und niemand begegnete ihm. Als er aber in die Wälder kam, stand auf einmal ein Greis vor ihm, der seine heilige Hütte verlassen hatte, um Wurzeln im Walde zu suchen. Und also sprach der Greis zu Zarathustra: Nicht fremd ist mir dieser Wanderer. Vor manchem Jahre ging er hier vorbei. Zarathustra hieß er, aber er hat sich verwandelt. Damals trugst du deine Asche zu Berge. Willst du heute dein Feuer in die Täler tragen? Fürchtest du nicht des Brandstifters Strafen? Ja, ich erkenne Zarathustra. Rein ist sein Auge, und an seinem Munde birgt sich kein Ekel. Geht er nicht daher wie ein Tänzer? Verwandelt ist Zarathustra, zum Kind ward Zarathustra. Ein Erwachter ist Zarathustra. Was willst du nun bei den Schlafenden? Wie im Meere lebtest du in der Einsamkeit, und das Meer trug dich. Wehe, du willst ans Land steigen? Wehe, du willst deinen Leib wieder selber schleppen? Zarathustra antwortete: Ich liebe die Menschen. Warum, sagte der Heilige, ging ich doch in den Wald und die Einöde? War es nicht, weil ich die Menschen allzu sehr liebte? Jetzt liebe ich Gott, die Menschen liebe ich nicht. Der Mensch ist mir eine zu unvollkommene Sache. Liebe zum Menschen würde mich umbringen. Zarathustra antwortete: Was sprach ich von Liebe? Ich bringe den Menschen ein Geschenk. Gib ihnen nichts, sagte der Heilige. Nimm ihnen lieber etwas ab und trage es mit ihnen. Das wird ihnen am wohlsten tun, wenn es dir nur wohl tut. Und willst du ihnen geben, so gib nicht mehr als ein Almosen und lass ihn noch darum betteln. Nein, antwortete Zarathustra, ich gebe keine Almosen. Dazu bin ich nicht arm genug. Der Heilige lachte über Zarathustra und sprach also: So sieh zu, dass sie deine Schätze annehmen. Sie sind misstrauisch gegen die Einsiedler und glauben nicht, dass wir kommen, um zu schenken. Unsere Schritte klingen ihnen zu einsam durch die Gassen. Und wie wenn sie nachts in ihren Betten einen Mann gehen hören, lange bevor die Sonne aufgeht, so fragen sie sich wohl: Wohin will der Dieb? Gehe nicht zu den Menschen und bleibe im Walde. Gehe lieber noch zu den Tieren. Warum willst du nicht sein wie ich, ein Bär unter Bären, ein Vogel unter Vögeln? Und was macht der Heilige im Walde? Fragte Zarathustra. Der Heilige antwortete: Ich mache Lieder und singe sie. Und wenn ich Lieder mache, lache, weine und brumme ich. Also lobe ich Gott. Mit Singen, Weinen, Lachen und Brummen lobe ich den Gott, der mein Gott ist. Doch was bringst du uns zum Geschenke? Als Zarathustra diese Worte gehört hatte, grüßte er den Heiligen und sprach: Was hätte ich euch zu geben? Aber lasst mich schnell davon, dass ich euch nichts nehme. Und so trennten sie sich voneinander, der Greis und der Mann, lachend, gleich wie zwei Knaben lachen. Als Zarathustra aber allein war, sprach er also zu seinem Herzen: Sollte es denn möglich sein? Dieser alte Heilige hat in seinem Walde noch nichts davon gehört, dass Gott tot ist. 3. Als Zarathustra in die nächste Stadt kam, die an den Wäldern liegt, fand er daselbst viel Volk versammelt auf dem Markte, denn es war verheißen worden, dass man einen Seiltänzer sehen solle. Und Zarathustra sprach also zum Volke: Ich lehre euch den Übermenschen. Der Mensch ist etwas, das überwunden werden soll. Was habt ihr getan, ihn zu überwinden? Alle Wesen bisher schufen etwas über sich hinaus, und ihr wollt die Ebbe dieser großen Flut sein und lieber noch zum Tiere zurückgehen, als den Menschen überwinden? Was ist der Affe für den Menschen? Ein Gelächter oder eine schmerzliche Scham. Und eben das soll der Mensch für den Übermenschen sein. Ein Gelächter oder eine schmerzliche Scham. Ihr habt den Weg vom Wurme zum Menschen gemacht, und vieles in euch ist noch Wurm. Einst wart ihr Affen, und auch jetzt noch ist der Mensch mehr Affe als irgendein Affe. Wer aber der Weiseste von euch ist, der ist auch nur ein Zwiespalt und Zwitter von Pflanze und von Gespenst. Aber heiße ich euch zu Gespenstern oder Pflanzen werden? Seht, ich lehre euch den Übermenschen. Der Übermensch ist der Sinn der Erde. Euer Wille sage, der Übermensch sei der Sinn der Erde. Ich beschwöre euch, meine Brüder, bleibt der Erde treu und glaubt denen nicht, welche euch von überirdischen Hoffnungen reden. Giftmischer sind es, ob sie es wissen oder nicht. Verächter des Lebens sind es, Aussterbende und selber Vergiftete, deren die Erde müde ist, so mögen sie dahin fahren. Einst war der Frevel an Gott der größte Frevel, aber Gott starb, und damit starben auch diese Frevelhaften. An der Erde zu freveln ist jetzt das Furchtbarste, und die Eingeweide des Unerforschlichen höher zu achten als den Sinn der Erde. Einst blickte die Seele verächtlich auf den Leib, und damals war die Verachtung das Höchste. Sie wollte ihn mager, grässlich, verhungert. So dachte sie ihm, unter Erde zu entschlüpfen. Oh, diese Seele war selber noch mager, grässlich und verhungert, und Grausamkeit war die Wollust dieser Seele. Aber auch ihr noch, meine Brüder, sprecht mir. Was kündet euer Leib von eurer Seele? Ist eure Seele nicht Armut und Schmutz und ein erbärmliches Behagen? Wahrlich, ein schmutziger Strom ist der Mensch. Man muss schon ein Meer sein, um einen schmutzigen Strom aufnehmen zu können, ohne unrein zu werden. Seht, ich lehre euch den Übermenschen. Der ist dies Meer, in ihm kann eure große Verachtung untergehen. Was ist das Größte, das ihr erleben könnt? Das ist die Stunde der großen Verachtung. Die Stunde, in der euch auch euer Glück zum Ekel wird und ebenso eure Vernunft und eure Tugend. Die Stunde, wo ihr sagt: Was liegt an meinem Glücke? Es ist Armut und Schmutz und ein erbärmliches Behagen. Aber mein Glück sollte das Dasein selber rechtfertigen. Die Stunde, wo ihr sagt: Was liegt an meiner Vernunft? Begehrt sie nach Wissen wie der Löwe nach seiner Nahrung? Sie ist Armut und Schmutz und ein erbärmliches Behagen. Die Stunde, wo ihr sagt: Was liegt an meiner Tugend? Noch hat sie mich nicht rasend gemacht. Wie müde bin ich meines Guten und meines Bösen. Alles das ist Armut und Schmutz und ein erbärmliches Behagen. Die Stunde, wo ihr sagt: Was liegt an meiner Gerechtigkeit? Ich sehe nicht, dass ich Glut und Kohle wäre, aber der Gerechte ist Glut und Kohle. Die Stunde, wo ihr sagt: Was liegt an meinem Mitleiden? Ist nicht Mitleid das Kreuz, an das der genagelt wird, der die Menschen liebt? Aber mein Mitleiden ist keine Kreuzigung. Spracht ihr schon so? Schriet ihr schon so? Ach, dass ich euch schon so schreien gehört hätte. Nicht eure Sünde, eure Genügsamkeit schreit gen Himmel. Euer Geiz selbst in eurer Sünde schreit gen Himmel. Wo ist doch der Blitz, der euch mit seiner Zunge lecke? Wo ist der Wahnsinn, mit dem ihr geimpft werden müsstet? Seht, ich lehre euch den Übermenschen. Der ist dieser Blitz, der ist dieser Wahnsinn. Als Zarathustra so gesprochen hatte, schrie einer aus dem Volke: Wir hörten nun genug von dem Seiltänzer, nun lasst ihn uns auch sehen. und alles Volk lachte über Zarathustra. Der Seiltänzer aber, welcher glaubte, dass das Wort ihm gelte, machte sich an sein Werk. 4. Zarathustra aber sah das Volk an und wunderte sich. Dann sprach er also: Der Mensch ist ein Seil, geknüpft zwischen Tier und Übermensch, ein Seil über einem Abgrunde. Ein gefährliches Hinüber, ein gefährliches Auf dem Weg, ein gefährliches Zurückblicken, ein gefährliches Schaudern und Stehenbleiben. Was groß ist am Menschen, das ist, dass er eine Brücke und kein Zweck ist. Was geliebt werden kann am Menschen, das ist, dass er ein Übergang und ein Untergang ist. Ich liebe die, welche nicht zu leben wissen, es sei denn als Untergehende, denn es sind die Hinübergehenden. Ich liebe die großen Verachtenden, weil sie die großen Verachtenden sind und Pfeile der Sehnsucht nach dem anderen Ufer. Ich liebe die, welche nicht erst hinter den Sternen einen Grund suchen, unterzugehen und Opfer zu sein, sondern die sich der Erde opfern, dass die Erde einst des Übermenschen werde. Ich liebe den, welcher lebt, damit er erkenne, und welcher erkennen will, damit einst der Übermensch lebe. Und so will er seinen Untergang. Ich liebe den, welcher arbeitet und erfindet, dass er dem Übermenschen das Haus baue und zu ihm Erde, Tier und Pflanze vorbereite. Denn so will er seinen Untergang. Ich liebe den, welcher seine Tugend liebt, denn Tugend ist Wille zum Untergang und ein Pfeil der Sehnsucht. Ich liebe den, welcher nicht einen Tropfen Geist für sich zurückbehält, sondern ganz der Geist seiner Tugend sein will. So schreitet er als Geist über die Brücke. Ich liebe den, welcher aus seiner Tugend seinen Hang und sein Verhängnis macht. So will er um seine Tugend willen noch leben und nicht mehr leben. Ich liebe den, welcher nicht so viele Tugenden haben will. Eine Tugend ist mehr Tugend als zwei, weil sie mehr Knoten ist, an denen sich das Verhängnis hängt. Ich liebe den, dessen Seele sich verschwendet, der nicht Dank haben will und nicht zurückgibt, denn er schenkt immer und will sich nicht bewahren. Ich liebe den, welcher sich schämt, wenn der Würfel zu seinem Glücke fällt und der dann fragt, bin ich denn ein falscher Spieler? Denn er will zugrunde gehen. Ich liebe den, welcher goldene Worte seinen Taten vorauswirft und immer noch mehr hält, als er verspricht, denn er will seinen Untergang. Ich liebe den, welcher die Zukünftigen rechtfertigt und die Vergangenen erlöst, denn er will an den Gegenwärtigen zugrunde gehen. Ich liebe den, welcher seinen Gott züchtigt, weil er seinen Gott liebt, denn er muss am Zorne seines Gottes zugrunde gehen. Ich liebe den, dessen Seele tief ist, auch in der Verwundung, und der an einem kleinen Erlebnis zugrunde gehen kann. So geht er gerne über die Brücke. Ich liebe den, dessen Seele übervoll ist, sodass er sich selber vergisst, und alle Dinge in ihm sind, so werden alle Dinge sein Untergang. Ich liebe den, der freien Geistes und freien Herzens ist. So ist sein Kopf nur das Eingeweide seines Herzens, sein Herz aber treibt ihn zum Untergang. Ich liebe alle die, welche wie ein schwerer Tropfen sind, einzeln fallend aus der dunklen Wolke, die über den Menschen hängt. Sie verkündigen, dass der Blitz kommt und gehen als Verkündiger zugrunde. Seht, ich bin ein Verkündiger des Blitzes und ein schwerer Tropfen aus der Wolke. Dieser Blitz aber heißt Übermensch. 5. Als Zarathustra diese Worte gesprochen hatte, sah er wieder das Volk an und schwieg. Da stehen sie, sprach er zu seinem Herzen, da lachen sie. Sie verstehen mich nicht, ich bin nicht der Mund für diese Ohren. Muss man ihnen erst die Ohren zerschlagen, damit sie lernen, mit den Augen hören? Muss man rasseln gleich Pauken und Bußpredigern? Oder glauben sie nur den Stammelnden? Sie haben etwas, worauf sie stolz sind. Wie nennen sie es doch, was sie stolz macht? Bildung nennen sie es. Es zeichnet sie aus vor dem Ziegenhirten. Drum hören sie ungern von sich das Wort Verachtung. So will ich denn zu ihrem Stolze reden. So will ich ihnen vom Verächtlichsten sprechen. Das aber ist der letzte Mensch. Und also sprach Zarathustra zum Volke. Es ist an der Zeit, dass der Mensch sich sein Ziel stecke. Es ist an der Zeit, dass der Mensch den Keim seiner höchsten Hoffnung pflanze. Noch ist sein Boden dazu reich genug. Aber dieser Boden wird einst arm und zahm sein, und kein hoher Baum wird mehr aus ihm wachsen können. Wehe, es kommt die Zeit, wo der Mensch nicht mehr den Pfeil seiner Sehnsucht über den Menschen hinauswirft und die Sehne seines Bogens verlernt hat, zu schwirren. Ich sage euch, man muss noch Chaos in sich haben, um einen tanzenden Stern gebären zu können. Ich sage euch, ihr habt noch Chaos in euch. Wehe, es kommt die Zeit, wo der Mensch keinen Stern mehr gebären wird. Wehe, es kommt die Zeit des verächtlichsten Menschen, der sich selber nicht mehr verachten kann. Seht, ich zeige euch den letzten Menschen. Was ist Liebe? Was ist Schöpfung? Was ist Sehnsucht? Was ist Stern? So fragt der letzte Mensch und blinzelt. Die Erde ist dann klein geworden und auf ihr hüpft der letzte Mensch, der alles klein macht. Sein Geschlecht ist unaustilgbar, wie ein Erdfloh. Der letzte Mensch lebt am längsten. Wir haben das Glück erfunden, sagen die letzten Menschen und blinzeln. Sie haben die Gegenden verlassen, wo es hart war zu leben, denn man braucht Wärme. Man liebt noch den Nachbar und reibt sich an ihm, denn man braucht Wärme. Krank werden und Misstrauen haben gilt ihnen sündhaft. Man geht achtsam einher. Ein Tor, der noch über Steine und Menschen stolpert. Ein wenig Gift ab und zu, das macht angenehme Träume. Und viel Gift zuletzt zu einem angenehmen Sterben. Man arbeitet noch, denn Arbeit ist eine Unterhaltung. Aber man sorgt, dass die Unterhaltung nicht angreife. Man wird nicht mehr arm und reich. Beides ist zu beschwerlich. Wer will noch regieren? Wer will noch gehorchen? Beides ist zu beschwerlich. Kein Hirt und eine Herde. Jeder will das Gleiche. Jeder ist gleich. Wer anders fühlt, geht freiwillig ins Irrenhaus. Ehemals war alle Welt irre, sagen die Feinsten und blinzeln. Man ist klug und weiß alles, was geschehen ist. So hat man kein Ende zu spotten. Man zankt sich noch, aber man versöhnt sich bald, sonst verdirbt es den Magen. Man hat sein Lüstchen für den Tag und sein Lüstchen für die Nacht, aber man ehrt die Gesundheit. Wir haben das Glück erfunden, sagen die letzten Menschen und blinzeln. Und hier endete die erste Rede Zarathustras, welche man auch die Vorrede heißt. Denn an dieser Stelle unterbrach ihn das Geschrei und die Lust der Menge. »Gib uns diesen letzten Menschen, o Zarathustra«, so riefen sie. »Mache uns zu diesen letzten Menschen, so schenken wir dir den Übermenschen.« Und alles Volk jubelte und schnalzte mit der Zunge. Zarathustra aber wurde traurig und sagte zu seinem Herzen, »Sie verstehen mich nicht, ich bin nicht der Mund für diese Ohren. Zu lange wohl lebte ich im Gebirge, zu viel horchte ich auf Bäche und Bäume, nun rede ich ihnen gleich den Ziegenhirten. Unbewegt ist meine Seele und hell wie das Gebirge am Vormittag, aber sie meinen, ich sei kalt und ein Spötter in furchtbaren Späßen. Und nun blicken sie mich an und lachen, und indem sie lachen, hassen sie mich noch. Es ist Eis in diesem Lachen.« 6. Da aber geschah etwas, das jeden Mund stumm und jedes Auge starr machte. Inzwischen nämlich hatte der Seiltänzer sein Werk begonnen. Er war aus einer kleinen Tür hinausgetreten und ging über das Seil, welches zwischen zwei Türmen gespannt war, also, dass es über dem Markte und dem Volke hing. Als er eben in der Mitte seines Weges war, öffnete sich die kleine Tür noch einmal, und ein bunter Gesell, einem Possenreißer gleich, sprang heraus und ging mit schnellen Schritten dem ersten nach. »Vorwärts, Lahmfuß«, rief seine fürchterliche Stimme, »vorwärts, Faultier, Schleichhändler, Bleichgesicht, dass ich dich nicht mit meiner Ferse kitzle. Was treibst du hier zwischen Türmen? In den Turm gehörst du, einsperren sollte man dich. Einem Besseren als du bist, sperrst du die freie Bahn.« Und mit jedem Worte kam er ihm näher und näher. Als er aber nur noch einen Schritt hinter ihm war, da geschah das Erschrecklichste, das jeden Mund stumm und jedes Auge starr machte. Er stieß ein Geschrei aus wie ein Teufel und sprang über den hinweg, der ihm im Wege war. Dieser aber, als er so seinem Nebenbuhler siegen sah, verlor dabei den Kopf und das Seil. Er warf seine Stange weg und schoss schneller als diese, wie ein Wirbel von Armen und Beinen in die Tiefe. Der Markt und das Volk glich dem Meere, wenn der Sturm hineinfährt. Alles floh auseinander und übereinander, und am meisten dort, wo der Körper niederschlagen musste. Zarathustra aber blieb stehen, und gerade neben ihn fiel der Körper hin, übel zugerichtet und zerbrochen. aber noch nicht tot. Nach einer Weile kam dem Zerschmetterten das Bewusstsein zurück und er sah Zarathustra neben sich knien. »Was machst du da?« sagte er endlich. »Ich wusste es lange, dass mir der Teufel ein Bein stellen werde. Nun schleppt er mich zur Hölle. Willst du es ihm wehren?« »Bei meiner Ehre, Freund«, antwortete Zarathustra, »das gibt es alles nicht, wovon du sprichst. Es gibt keinen Teufel und keine Hölle. Deine Seele wird noch schneller tot sein als dein Leib. Fürchte nun nichts mehr.« Der Mann blickte misstrauisch auf. »Wenn du die Wahrheit sprichst«, sagte er dann, »so verliere ich nichts, wenn ich das Leben verliere. Ich bin nicht viel mehr als ein Tier, das man tanzen gelehrt hat, durch Schläge und schmale Bissen.« »Nicht doch«, sprach Zarathustra, »du hast aus der Gefahr deinen Beruf gemacht. Daran ist nichts zu verachten. Nun gehst du an deinem Beruf zugrunde. Dafür will ich dich mit meinen Händen begraben.« Als Zarathustra dies gesagt hatte, antwortete der Sterbende nicht mehr. Aber er bewegte die Hand, wie als ob er die Hand Zarathustras zum Dank suche. 7. Inzwischen kam der Abend und der Markt barg sich in Dunkelheit. Da verlief sich das Volk, denn selbst Neugierde und Schrecken werden müde. Zarathustra aber saß neben dem Toten auf der Erde und war in Gedanken versunken. So vergaß er die Zeit. Endlich aber wurde es Nacht, und ein kalter Wind blies über den Einsamen. Da erhob sich Zarathustra und sagte zu seinem Herzen: »Wahrlich, einen schönen Fischfang tat heute Zarathustra. Kein Menschenfinger, wohl aber ein Leichnam. Unheimlich ist das menschliche Dasein und immer noch ohne Sinn. Ein Possenreißer kann ihm zum Verhängnis werden. Ich will die Menschen den Sinn ihres Seins lehren. Welcher ist der Übermensch, der Blitz aus der dunklen Wolke Mensch? Aber noch bin ich ihnen ferne, und mein Sinn redet nicht zu ihren Sinnen. Eine Mitte bin ich noch den Menschen, zwischen einem Narren und einem Leichnam. Dunkel ist die Nacht, dunkel sind die Wege Zarathustras. Komm, du kalter und steifer Gefährte, ich trage dich dorthin, wo ich dich mit meinen Händen begrabe.« 8. Als Zarathustra dies zu seinem Herzen gesagt hatte, lud er den Leichnam auf seinen Rücken und machte sich auf den Weg. Und noch nicht war er 100 Schritte gegangen, da schlich ein Mensch an ihn heran und flüsterte ihm ins Ohr. Und siehe, der, welcher redete, war der Possenreißer vom Turme. »Geh weg von dieser Stadt, o Zarathustra«, sprach er. »Es hassen dich hier zu viele. Es hassen dich die Guten und Gerechten, und sie nennen dich ihren Feind und Verräter. Es hassen dich die Gläubigen des rechten Glaubens, und sie nennen dich die Gefahr der Menge. Dein Glück war es, dass man über dich lachte, und wahrlich, du redest gleich einem Possenreißer. Dein Glück war es, dass du dich dem toten Hunde geselltest. Als du dich so erniedrigtest, hast du dich selber vor heute errettet. Geh aber fort aus dieser Stadt, oder morgen springe ich über dich hinweg, ein Lebendiger über einen Toten.« Und als er dies gesagt hatte, verschwand der Mensch. Zarathustra aber ging weiter durch die dunklen Gassen. Am Tore der Stadt begegneten ihm die Totengräber. Sie leuchteten ihm mit der Fackel ins Gesicht, erkannten Zarathustra und spotteten sehr über ihn. »Zarathustra trägt den toten Hund davon. Brav, dass Zarathustra zum Totengräber wurde. Denn unsere Hände sind so reinlich für diesen Braten. Will Zarathustra wohl dem Teufel seinen Bissen stehlen? Nun wohl an und gut Glück zur Mahlzeit. Wenn nur nicht der Teufel ein besserer Dieb ist als Zarathustra. Er stiehlt sie beide, er frisst sie beide.« Und sie lachten miteinander und steckten die Köpfe zusammen. Zarathustra sagte dazu kein Wort und ging seines Weges. Als er 2 Stunden gegangen war, an Wäldern und Sümpfen vorbei, da hatte er zu viel das hungrige Geheul der Wölfe gehört, und ihm selber kam der Hunger. So blieb er an einem einsamen Hause stehen, in dem ein Licht brannte. »Der Hunger überfällt mich«, sagte Zarathustra, »wie ein Räuber. In Wäldern und Sümpfen überfällt mich mein Hunger und in tiefer Nacht. Wunderliche Launen hat mein Hunger. Oft kommt er mir erst nach der Mahlzeit. Und heute kam er den ganzen Tag nicht. Wo weilte er doch?« Und damit schlug Zarathustra an das Tor des Hauses. Ein alter Mann erschien. Er trug das Licht und fragte: »Wer kommt zu mir und zu meinem schlimmen Schlafe?« »Ein Lebendiger und ein Toter«, sagte Zarathustra. »Gebt mir zu essen und zu trinken, ich vergaß es am Tage. Der, welcher den Hungrigen speist, erquickt seine eigene Seele, so spricht die Weisheit. Der Alte ging fort, kam aber gleich zurück und bot Zarathustra Brot und Wein. Eine böse Gegend ist's für Hungernde, sagte er, darum wohne ich hier. Tier und Mensch kommen zu mir, dem Einsiedler. Aber heiße auch deinen Gefährten essen und trinken, er ist müder als du. Zarathustra antwortete, Tod ist mein Gefährte, ich werde ihn schwerlich dazu überreden. Das geht mich nichts an, sagte der Alte mürrisch. Wer an meinem Hause anklopft, der muss auch nehmen, was ich ihm biete. Esst und gehabt euch wohl. Darauf ging Zarathustra wieder 2 Stunden und vertraute dem Wege und dem Lichte der Sterne. Denn er war ein gewohnter Nachtgänger und liebte es, allem Schlafenden ins Gesicht zu sehen. Als aber der Morgen graute, fand sich Zarathustra in einem tiefen Walde und kein Weg zeigte sich ihm mehr. Da legte er den Toten in einen hohlen Baum sich zu Häupten, denn er wollte ihn vor den Wölfen schützen und sich selber auf den Boden und das Moos. Und alsbald schlief er ein, müden Leibes, aber mit einer unbewegten Seele. 9. Lange schlief Zarathustra, aber nicht nur die Morgenröte ging über sein Antlitz, sondern auch der Vormittag. Endlich aber tat sein Auge sich auf. Verwundert sah Zarathustra in den Wald und die Stille. Verwundert sah er in sich hinein. Dann erhob er sich schnell, wie ein Seefahrer, der mit einem Male Land sieht, und jauchzte, denn er sah eine neue Wahrheit. Und also redete er dann zu seinem Herzen. Ein Licht ging mir auf, Gefährten brauche ich und Lebendige, nicht tote Gefährten und Leichname, die ich mit mir trage, wohin ich will, sondern lebendige Gefährten brauche ich, die mir folgen, weil sie sich selber folgen wollen, und dorthin, wo ich will. Ein Licht ging mir auf. Nicht zum Volke redet Zarathustra, sondern zu Gefährten. Nicht soll Zarathustra einer Herde, Hirt und Hund werden. Viele wegzulocken von der Herde, dazu kam ich. Zürnen soll mir Volk und Herde, Räuber will Zarathustra den Hirten heißen. Hirten sage ich, aber sie nennen sich die Guten und Gerechten. Hirten sage ich, aber sie nennen sich die Gläubigen des rechten Glaubens. Siehe den Guten und Gerechten. Wen hassen sie am meisten? Den, der zerbricht ihre Tafeln der Werte, den Brecher, den Verbrecher. Das aber ist der Schaffende. Gefährten sucht der Schaffende und nicht Leichname und auch nicht Herden und Gläubige. Die Mitschaffenden sucht der Schaffende, die, welche neue Werte auf neue Tafeln schreiben. Gefährten sucht der Schaffende und Miterntende, denn alles steht bei ihm reif zur Ernte. Aber ihm fehlen die 100 Sicheln. So rauft er Ähren aus und ist ärgerlich. Gefährten sucht der Schaffende und solche, die ihre Sicheln zu wetzen wissen. Vernichter wird man sie heißen und Verächter des Guten und Bösen. Aber die Erntenden sind es und die Feiernden. Mitschaffende sucht Zarathustra, Miterntende und Mitfeiernde sucht Zarathustra. Was hat er mit Herden und Hirten und Leichnamen zu schaffen? Und du, mein erster Gefährte, gehab dich wohl. Gut begrub ich dich in deinem hohlen Baume. Gut barg ich dich vor den Wölfen. Aber ich scheide von dir, die Zeit ist um. Zwischen Morgenröte und Morgenröte kam mir eine neue Wahrheit. Nicht Hirt soll ich sein, nicht Totengräber. Nicht reden einmal will ich wieder mit dem Volke. Zum letzten Male sprach ich zu einem Toten. Den Schaffenden, den Erntenden, den Feiernden will ich mich zugesellen. Den Regenbogen will ich ihnen zeigen und alle die Treppen des Übermenschen. Den Einsiedlern werde ich mein Lied singen und den Zweisiedlern. Und wer noch Ohren hat für Unerhörtes, dem will ich sein Herz schwer machen mit meinem Glücke. Zu meinem Ziele will ich gehe meinen Gang. Über die Zögernden und Saumseligen werde ich hinwegspringen. Also sei mein Gang ihr Untergang. 10. Dies hatte Zarathustra zu seinem Herzen gesprochen, als die Sonne im Mittag stand. Da blickte er fragend in die Höhe, denn er hörte über sich den scharfen Ruf eines Vogels. Und siehe, ein Adler zog in weiten Kreisen durch die Luft, und an ihm hing eine Schlange, nicht einer Beute gleich, sondern einer Freundin, denn sie hielt sich um seinen Hals geringelt. »Es sind meine Tiere«, sagte Zarathustra und freute sich von Herzen. Das stolzeste Tier unter der Sonne und das klügste Tier unter der Sonne. Sie sind ausgezogen auf Kundschaft. Erkunden wollen sie, ob Zarathustra noch lebe. Wahrlich, lebe ich noch? Gefährlicher fand ich's unter Menschen als unter Tieren. Gefährliche Wege geht Zarathustra. Mögen mich meine Tiere führen. Als Zarathustra dies gesagt hatte, gedachte er den Worten des Heiligen im Walde, seufzte und sprach also zu seinem Herzen. Möchte ich klüger sein? Möchte ich klug von Grund aus sein, gleich meiner Schlange? Aber Unmögliches bitte ich da. So bitte ich dann meinen Stolz, dass er immer mit meiner Klugheit gehe. Und wenn mich einst meine Klugheit verlässt, ach, sie liebt es, davon zu fliegen, möge mein Stolz dann noch mit meiner Torheit fliegen. Also begann Zarathustras Untergang. Die Reden Zarathustras von den 3 Verwandlungen. 3 Verwandlungen nenne ich euch des Geistes, wie der Geist zum Kamele wird und zum Löwen das Kamel und zum Kinde zuletzt der Löwe. Vieles Schwere gibt es dem Geiste, dem starken, tragsamen Geiste, dem Ehrfurcht innewohnt. Nach dem Schweren und Schwersten verlangt seine Stärke. Was ist schwer? So fragt der tragsame Geist, so kniet er nieder, dem Kamele gleich, und will gut beladen sein. Was ist das Schwerste, ihr Helden? So fragt der tragsame Geist, dass ich es auf mich nehme und meiner Stärke froh werde. Ist es nicht das, sich erniedrigen, um seinen Hochmut wehe zu tun? Seine Torheit leuchten lassen, um seiner Weisheit zu spotten? Oder ist es das, von unserer Sache scheiden, wenn sie ihren Sieg feiert? Auf hohe Berge steigen, um den Versucher zu versuchen. Oder ist es das, sich von Eicheln und Gras der Erkenntnis nähren und um der Wahrheit willen an der Seele Hunger leiden? Oder ist es das, krank sein und die Tröster heimschicken und mit Tauben Freundschaft schließen, die niemals hören, was du willst? Oder ist es das, in schmutziges Wasser steigen, wenn es das Wasser der Wahrheit ist, und kalte Frösche und heiße Kröten nicht von sich weisen? Oder ist es das, die lieben, die uns verachten und dem Gespenste die Hand reichen, wenn es uns fürchten machen will? Alles dies Schwerste nimmt der tragsame Geist auf sich, dem Kamele gleich, das beladen in die Wüste eilt, also eilt er in seine Wüste. Aber in der einsamen Wüste geschieht die 2. Verwandlung. Zum Löwen wird hier der Geist, Freiheit will er sich erbeuten und Herr sein in seiner eigenen Wüste. Seinen letzten Herrn sucht er sich hier. Feind will er ihm werden und seinen letzten Gotte, um Sieg will er mit dem großen Drachen ringen. Welches ist der große Drache, den der Geist nicht mehr Herr und Gott heißen mag? Du sollst, heißt der große Drache, aber der Geist des Löwen sagt, ich will. Du sollst liegt ihm am Wege, goldfunkelnd, ein Schuppentier, und auf jeder Schuppe glänzt golden, du sollst. 1000-jährige Werte glänzen an diesen Schuppen, und also spricht der mächtigste aller Drachen, aller Wert der Dinge, der glänzt an mir. Aller Wert ward schon geschaffen, und aller geschaffene Wert, das bin ich. Wahrlich, es soll kein Ich will mehr geben. Also spricht der Drache. Meine Brüder, wozu bedarf es des Löwen im Geiste? Was genügt nicht das lastbare Tier, das entsagt und ehrfürchtig ist? Neue Werte schaffen. Das vermag auch der Löwe noch nicht. Aber Freiheit sie schaffen zu neuem Schaffen. Das vermag die Macht des Löwen. Freiheit zu schaffen und ein heiliges Nein, auch vor der Pflicht. Dazu, meine Brüder, bedarf es den Löwen. Recht sich nehmen zu neuen Werten. Das ist das furchtbarste Nehmen für einen tragsamen und ehrfürchtigen Geist. Wahrlich, ein Rauben ist es ihm und eines raubenden Tieres Sache. Als sein Heiligstes liebt er einst das Du sollst. Nun muss er Wahn und Willkür auch noch im Heiligsten finden, dass er sich Freiheit raube von seiner Liebe. Des Löwen bedarf es zu diesem Raube. Aber sagt, meine Brüder, was vermag noch das Kind, das auch der Löwe nicht vermochte? Was muss der raubende Löwe auch noch zum Kinde werden? Unschuld ist das Kind und Vergessen. Ein Neubeginnen, ein Spiel, ein aus sich rollendes Rad, eine erste Bewegung, ein heiliges Ja sagen. Ja, zum Spiele des Schaffens, meine Brüder, bedarf es eines heiligen Ja-Sagens. Seinen Willen will nur der Geist. Seine Welt gewinnt sich der Welt Verlorene. Drei Verwandlungen nannte ich euch des Geistes, wie der Geist zum Kamele ward und zum Löwen das Kamel und der Löwe zuletzt zum Kinde. Also sprach Zarathustra, und damals weilte er in der Stadt, welche genannt wird, die bunte Kuh. Von den Lehrstühlen der Tugend. Man rühmte Zarathustra einen Weisen, der gut vom Schlafe und von der Tugend zu reden wisse. Sehr werde er geehrt und gelohnt dafür, und alle Jünglinge säßen vor seinem Lehrstuhle. Zu ihm ging Zarathustra, und mit allen Jünglingen saß er vor seinem Lehrstuhle. Und also sprach der Weise: Ehre und Scham vor dem Schlafe, das ist das Erste. Und allen aus dem Wege gehen, die schlecht schlafen und nachts wachen. Schamhaft ist noch der Dieb vor dem Schlafe, stets stiehlt er sich leise durch die Nacht. Schamlos aber ist der Wächter der Nacht, schamlos trägt er sein Horn. Keine geringe Kunst ist Schlafen, es tut schon Not, den ganzen Tag daraufhin zu wachen. 10-mal musst du des Tages dich selber überwinden, das macht eine gute Müdigkeit und ist Mohn der Seele. 10-mal musst du dich wieder mit dir selber versöhnen, denn Überwindung ist Bitternis und schlecht schläft der Unversöhnte. 10 Wahrheiten musst du des Tages finden, sonst suchst du noch des Nachts nach Wahrheit und deine Seele blieb hungrig. 10-mal musst du lachen am Tage und heiter sein, sonst stört dich der Magen in der Nacht, dieser Vater der Trübsal. Wenige wissen das, aber man muss alle Tugenden haben, um gut zu schlafen. Werde ich falsch Zeugnis reden? Werde ich Ehe brechen? Werde ich mich gelüsten lassen meines nächsten Magd? Das alles vertrüge sich schlecht mit gutem Schlafe. Und selbst wenn man alle Tugenden hat, muss man sich noch auf eins verstehen: selber die Tugenden zur rechten Zeit schlafen schicken. Dass sie sich nicht miteinander zanken, die artigen Weiblein, und über dich, du Unglückseliger. Friede mit Gott und dem Nachbar, so will es der gute Schlaf. Und Friede auch noch mit des Nachbars Teufel, sonst geht er bei dir des Nachts um. Ehre der Obrigkeit und Gehorsam und auch der grummen Obrigkeit, so will es der gute Schlaf. Was kann ich dafür, dass die Macht gerne auf krummen Beinen wandelt? Der soll mir immer der beste Hirt heißen, der sein Schaf auf die grünste Aue führt. So verträgt es sich mit gutem Schlafe. Viel Ehren will ich nicht, noch große Schätze, das entzündet die Milz. Aber schlecht schläft es sich, ohne einen guten Namen und einem kleinen Schatz. Eine kleine Gesellschaft ist mir willkommener als eine böse. Doch muss sie gehen und kommen zur rechten Zeit. So verträgt es sich mit gutem Schlafe. Sehr gefallen mir auch die geistig Armen. Sie fördern den Schlaf. Selig sind die, sonderlich, wenn man ihnen immer Recht gibt. Also läuft der Tag dem Tugendsamen. Kommt nun die Nacht, so hüte ich mich wohl, den Schlaf zu rufen. Nicht will er gerufen sein, der Schlaf, der Herr der Tugenden ist, sondern ich denke, was ich des Tages getan und gedacht. Wiederkäuen frage ich mich, geduldsam gleich einer Kuh. Welches waren doch die 10 Überwindungen? Und welches waren die 10 Versöhnungen und die 10 Wahrheiten und die 10 Gelächter, mit denen sich mein Herz gütlich tat? Solcherlei erwägend und gewiegt von 40 Gedanken, überfällt mich auf einmal der Schlaf, der Ungerufene, der Herr der Tugenden. Der Schlaf klopft mir auf mein Auge, da wird es schwer. Der Schlaf berührt mir den Mund, da bleibt er offen. Wahrlich, auf weichen Sohlen kommt er zu mir, der Liebste der Diebe, und stiehlt mir meine Gedanken. Dumm stehe ich da, wie dieser Lehrstuhl. Aber nicht lange mehr stehe ich dann, da liege ich schon. Als Zarathustra den Weisen so sprechen hörte, lachte er bei sich im Herzen, denn ihm war dabei ein Licht aufgegangen. Und also sprach er zu seinem Herzen: Ein Narr ist mir dieser Weise da mit seinen 40 Gedanken, aber ich glaube, dass er sich wohl auf das Schlafen versteht. Glücklich schon, wer in der Nähe dieses Weisen wohnt. Solch ein Schlaf steckt an. Noch durch eine dicke Wand hindurch steckt er an. Ein Zauber wohnt selbst in seinem Lehrstuhle, und nicht vergebens saßen die Jünglinge vor dem Prediger der Tugend. Seine Weisheit heißt: Wachen, um gut zu schlafen. Und wahrlich, hätte das Leben keinen Sinn und müsste ich Unsinn wählen, so wäre auch mir dies der wählenswürdigste Unsinn. Jetzt so verstehe ich klar, was einst man vor allem suchte, wenn man Lehrer der Tugend suchte. Guten Schlaf suchte man sich und mohnblumige Tugenden dazu. allen diesen gelobten Weisen der Lehrstühle war Weisheit der Schlaf ohne Träume. Sie kannten keinen besseren Sinn des Lebens. Auch noch heute wohl gibt es einige, wie diesen Prediger der Tugend und nicht immer so ehrliche. Aber ihre Zeit ist um. Und nicht mehr lange stehen sie noch, da liegen sie schon. Selig sind diese Schläfrigen, denn sie sollen bald einigen. Also sprach Zarathustra. Von den Hinterwäldlern. Einst warf auch Zarathustra seinen Wahn jenseits des Menschen, gleich allen Hinterwäldlern. Eines leidenden und zerquälten Gottes Werk schien mir da die Welt. Traum schien mir da die Welt und Dichtung eines Gottes, farbiger Rauch vor den Augen eines göttlichen Unzufriedenen. Gut und Böse und Lust und Leid und ich und du, farbiger Rauch dünkte mich's vor schöpferischen Augen. Wegsehen wollte der Schöpfer von sich, da schuf er die Welt. Trunkene Lust ist's dem Leidenden, wegzusehen von seinem Leiden und sich zu verlieren. Trunkene Lust und selbst sich verlieren, dünkt mich einst die Welt. Diese Welt, die ewig Unvollkommene, eines ewigen Widerspruches Abbild und unvollkommenes Abbild, eine trunkene Lust ihrem unvollkommenen Schöpfer. Also dünkte mich einst die Welt. Also warf auch ich einst meinen Wahn jenseits des Menschen, gleich allen Hinterwäldlern. Jenseits des Menschen in Wahrheit? Ach, ihr Brüder, dieser Gott, den ich schuf, war Menschenwerk und Wahnsinn, gleich allen Göttern. Mensch war er und nur ein armes Stück Mensch, und ich, aus der eigenen Achse und Glut kam es mir, dieses Gespenst, und wahrlich, nicht kam es mir von jenseits. Was geschah, meine Brüder? Ich überwand mich den Leidenden. Ich trug meine eigene Asche zu Berge, eine hellere Flamme erfand ich mir, und siehe, da wich das Gespenst von mir. Leiden wäre es mir jetzt und Qual dem Genesenden, solche Gespenster zu glauben. Leiden wäre es mir jetzt und Erniedrigung. Also rede ich zu den Hinterwäldlern. Leiden war's und Unvermögen. Das schuf alle Hinterwelten. Und jener kurze Wahnsinn des Glücks, den nur der Leidendste erfährt. Müdigkeit, die mit einem Sprung zum Letzten will, mit einem Todessprunge, eine arme und unwissende Müdigkeit, die nicht einmal mehr wollen will. Die schuf alle Götter und Hinterwelten. Glaubt es mir, meine Brüder, der Leib war's, der am Leibe verzweifelte. Der tastete mit den Fingern des betörten Geistes an die letzten Wände. Glaubt es mir, meine Brüder, der Leib war's, der an der Erde verzweifelte. Der hörte den Bauch des Seins zu sich reden. Und da wollte er mit dem Kopfe durch die letzten Wände, und nicht nur mit dem Kopfe, hinüber zu jener Welt. Aber jene Welt ist gut verborgen vor dem Menschen. Jene entmenschte, unmenschliche Welt, die ein himmlisches Nichts ist. Und der Bauch des Seins redet gar nicht zum Menschen, es sei denn als Mensch. Wahrlich, schwer zu beweisen ist alles Sein und schwer zum Reden zu bringen. Sagt mir, ihr Brüder, ist nicht das Wunderlichste aller Dinge noch am besten bewiesen? Ja, dies Ich und des Ichs Widerspruch und Wirrsal redet noch am redlichsten von seinem Sein. Dieses schaffende, wollende, wertende Ich, welches das Maß und der Wert der Dinge ist. Und dies redlichste Sein, das Ich, das redet vom Leibe und es will noch den Leib, selbst wenn es dichtet und schwärmt und mit zerbrochenen Flügeln flattert. Immer redlicher lernt es reden, das Ich. Und je mehr es lernt, umso mehr findet es Worte und Ehren für Leib und Erde. Einen neuen Stolz lehrte mich mein Ich. Den lehre ich die Menschen. Nicht mehr den Kopf in den Sand der himmlischen Dinge zu stecken, sondern frei ihn zu tragen. Einen Erdenkopf, der Erde Sinn schafft. Einen neuen Willen lehre ich die Menschen. Diesen Weg wollen, den blindlings der Mensch gegangen, und gut ihn heißen und nicht mehr von ihm beiseite schleichen, gleich den Kranken und Absterbenden. Kranke und Absterbende waren es, die verachteten Leib und Erde und erfanden das Himmlische und die erlösenden Blutstropfen. Aber auch noch die süßen und düsteren Gifte nahmen sie von Leib und Erde. Ihrem Elende wollten sie entlaufen, und die Sterne waren ihnen zu weit. Da seufzten sie. Oh, dass es doch himmlische Wege gäbe, sich in ein anderes Sein und Glück zu schleichen. Da erfanden sie sich ihre Schliche und blutigen Dränglein. Ihrem Leibe und dieser Erde nun entrückt, wähnten sie sich, diese Undankbaren. Doch wem dankten sie ihrer Entrückung, Krampf und Wonne, ihrem Leibe und dieser Erde? Milde ist Zarathustra den Kranken. Wahrlich, erzürnt nicht ihren Arten des Trostes und Undanks. Mögen sie Genesende werden und Überwindende und einem höheren Leib sich schaffen. Nicht auch zürnt Zarathustra dem Genesenden, wenn er zärtlich nach seinem Wahne blickt und mitternachts um das Grab seines Gottes schleicht. Aber Krankheit und kranker Leib bleiben mir auch seine Träne noch. Vieles krankhafte Volk gibt es immer unter denen, welche dichten und gottsüchtig sind. Wütend hassen sie den Erkennenden und jene jüngste der Tugenden, welche heißt Redlichkeit. Rückwärts blicken sie immer nach dunklen Zeiten. Da freilich war Wahn und Glaube ein anderer Ding. Raserei der Vernunft war Gottähnlichkeit und Zweifel Sünde. Allzu gut kenne ich diese Gottesähnlichen. Sie wollen, dass an sie geglaubt werde und Zweifel Sünde sei. Allzu gut weiß ich auch, woran sie selber am besten glauben. Wahrlich nicht an Hinterwelten und erlösende Blutstropfen, sondern an den Leib glauben auch sie am besten, und ihr eigener Leib ist ihnen ihr Ding an sich. Aber ein krankhaftes Ding ist er ihnen, und gerne möchten sie aus der Haut fahren. Darum horchen sie nach den Predigern des Todes und predigen selber Hinterwelten. Hört mir lieber, meine Brüder, auf die Stimme des gesunden Leibes. Eine redlichere und reinere Stimme ist dies. Redlicher redet und reiner der gesunde Leib, der vollkommene und rechtwinklige. Und er redet vom Sinn der Erde. Also sprach Zarathustra. Von den Verächtern des Leibes. Den Verächtern des Leibes will ich mein Wort sagen. Nicht umlernen und umlehren sollen sie mir, sondern nur ihrem eigenen Leibe Lebewohl sagen und also stumm werden. Leib bin ich und Seele, so redet das Kind. Und warum sollte man nicht wie die Kinder reden? Aber der Erwachte, der Wissende sagt, Leib bin ich ganz und gar und nichts außerdem. Und Seele ist nur ein Wort für ein Etwas am Leibe. Der Leib ist eine große Vernunft, eine Vielheit mit einem Sinne, ein Krieg und ein Frieden, eine Herde und ein Hirt. Werkzeug deines Leibes ist auch deine kleine Vernunft, mein Bruder, die du Geist nennst, ein kleines Werk und Spielzeug deiner großen Vernunft. Ich, sagst du, und bist stolz auf dieses Wort. Aber das Größere ist, woran du nicht glauben willst, dein Leib und seine große Vernunft. Die sagt nicht ich, aber tut ich. Was der Sinn fühlt, was der Geist erkennt, das hat niemals in sich sein Ende. Aber Sinn und Geist möchten dich überreden, sie seien aller Dinge Ende, so eitel sind sie. Werk und Spielzeuge sind Sinn und Geist. Hinter ihnen liegt noch das Selbst. Das Selbst sucht auch mit den Augen der Sinne. Es horcht auch mit den Ohren des Geistes. Immer horcht das Selbst und sucht. Es vergleicht, bezwingt, erobert, zerstört. Es herrscht und ist auch des Ichs Beherrscher. Hinter deinen Gedanken und Gefühlen, mein Bruder, steht ein mächtiger Gebieter, ein unbekannter Weiser. Der heißt Selbst. In deinem Leibe wohnt er, dein Leib ist er. Es ist mehr Vernunft in deinem Leibe, als in deiner besten Weisheit. Und wer weiß denn, wozu dein Leib gerade deine beste Weisheit nötig hat? Dein Selbst lacht über dein Ich und seine stolzen Sprünge. Was sind mir diese Sprünge und Flüge des Gedankens, sagt es sich. Ein Umweg zu meinem Zwecke. Ich bin das Gängelband des Ichs und der Einbläser seiner Begriffe. Das Selbst sagt zum Ich, hier fühle Schmerz, und da leidet es und denkt nach, wie es nicht mehr leide, und dazu eben soll es denken. Das Selbst sagt zum Ich, ich fühle Lust, da freut es sich, und denkt nach, wie es noch oft sich freue, und dazu eben soll es denken. Den Verächtern des Leibes will ich ein Wort sagen, dass sie verachten, das macht ihr achten. Was ist es, das Achten und Verachten und Wert und Willen schuf? Das schaffende Selbst schuf sich Achten und Verachten. Es schuf sich Lust und Weh. Der schaffende Leib schuf sich den Geist als eine Hand seines Willens. Noch in eurer Torheit und Verachtung, ihr Verächter des Leibes, dient ihr eurem Selbst. Ich sage euch, euer Selbst selber will sterben und kehrt sich vom Leben ab. Nicht mehr vermag es das, was es am liebsten will, über sich hinaus zu schaffen. Das will es am liebsten, das ist seine ganze Inbrunst. Aber zu spät ward es ihm jetzt dafür. So will euer Selbst untergehen, ihr Verächter des Leibes. Untergehen will euer Selbst, und darum wurdet ihr zu Verächtern des Leibes, denn nicht mehr vermögt ihr, über euch hinaus zu schaffen. Und darum zürnt ihr nun dem Leben und der Erde. Ein ungewusster Neid ist im schälen Blick eurer Verachtung. Ich gehe nicht euren Weg, ihr Verächter des Leibes. Ihr seid mir keine Brücke zum Übermenschen. Also sprach Zarathustra. Von den Freuden und Leidenschaften. Mein Bruder, wenn du eine Tugend hast und es deine Tugend ist, so hast du sie mit niemandem gemeinsam. Freilich, du willst sie beim Namen nennen und liebkosen. Du willst sie am Ohre zupfen und Kurzweil mit ihr treiben. Und siehe, nun hast du ihren Namen mit dem Volke gemeinsam und bist Volk und Herde geworden mit deiner Tugend. Besser tätest du zu sagen: Unaussprechbar ist und namenlos, was meiner Seele Qual und Süße macht und auch noch der Hunger meiner Eingeweide ist. Deine Tugend sei zu hoch für die Vertraulichkeit der Namen. Und musst du von ihr reden, so schäme dich nicht, von ihr zu stammeln. So sprich und stammle. Das ist mein Gutes, das liebe ich. So gefällt es mir ganz, so allein will ich das Gute. Nicht will ich es als eines Gottes Gesetz. Nicht will ich es als eine Menschensatzung und Notdurft. Kein Wegweiser sei es mir für Übererden und Paradiese. Eine irdische Tugend ist es, die ich liebe. Wenig Klugheit ist darin und am wenigsten die Vernunft aller. Aber dieser Vogel baute bei mir sich das Nest, darum liebe und herze ich ihn. Nun sitzt er bei mir auf seinen goldenen Eiern. So sollst du stammeln und deine Tugend loben. Einst hattest du Leidenschaften und nanntest sie böse, aber jetzt hast du nur noch deine Tugenden. Sie wuchsen aus deinen Leidenschaften. Du legtest dein höchstes Ziel diesen Leidenschaften ans Herz. Da wurden sie deine Tugenden und Freundschaften. Und ob du aus dem Geschlechte der Jähzornigen wärest oder aus dem der Wollüstigen oder der Glaubenswütigen oder der Rachsüchtigen, am Ende wurden alle deine Leidenschaften zu Tugenden und alle deine Teufel zu Engeln. Einst hattest du wilde Hunde in deinem Keller, aber am Ende verwandelten sie sich zu Vögeln und lieblichen Sängerinnen. Aus deinen Giften brautest du dir deinen Balsam. Deine Kuh Trübsal melktest du, nun trinkst du die süße Milch ihres Euters. Und nichts Böses wächst mehr fürderhin aus dir, es sei denn das Böse, das aus dem Kampfe deiner Tugenden wächst. Mein Bruder, wenn du Glück hast, so hast du eine Tugend und nicht mehr, so gehst du leichter über die Brücke. Auszeichnend ist es, viele Tugenden zu haben, aber ein schweres Los. Und mancher ging in die Wüste und tötete sich, weil er müde war, Schlacht und Schlachtfeld von Tugenden zu sein. Mein Bruder, ist Krieg und Schlacht böse? Aber notwendig ist dies böse. Notwendig ist der Neid und das Misstrauen und die Verleumdung unter deinen Tugenden. Siehe, wie jede deiner Tugenden begehrlich ist nach der höchsten. Sie will deinen ganzen Geist, dass er ihr Herold sei. Sie will deine ganze Kraft in Zorn, Hass und Liebe. Eifersüchtig ist jede Tugend auf die andere, und ein furchtbares Ding ist Eifersucht. Auch Tugenden können an der Eifersucht zugrunde gehen. Wen die Flamme der Eifersucht umringt, der wendet zuletzt, gleich dem Skorpione, gegen sich selber den vergifteten Stachel. Ach, mein Bruder, sahst du noch nie eine Tugend sich selber verleumden und erstechen? Der Mensch ist etwas, das überwunden werden muss, und darum sollst du deine Tugenden lieben. Denn du wirst an ihnen zugrunde gehen. Also sprach Zarathustra. Vom bleichen Verbrecher. Ihr wollt nicht töten, ihr Richter und Opferer, bevor das Tier nicht genickt hat? Seht, der bleiche Verbrecher hat genickt. Aus seinem Auge redet die große Verachtung. Mein Ich ist etwas, das überwunden werden soll. Mein Ich ist mir die große Verachtung des Menschen. So redet es aus diesem Auge. Dass er sich selber richte, war sein höchster Augenblick. Lass den Erhabenen nicht wieder zurück in sein Niederes. Es gibt keine Erlösung für den, der so an sich selber leidet, es sei denn der schnelle Tod. Euer Töten, ihr Richter, soll ein Mitleid sein und keine Rache. Und indem ihr tötet, seht zu, dass ihr selber das Leben rechtfertigt. Es ist nicht genug, dass ihr euch mit dem versöhnt, den ihr tötet. Eure Traurigkeit sei Liebe zum Übermenschen. So rechtfertigt ihr euer Noch-Leben. Feind sollt ihr sagen, aber nicht Bösewicht. Kranker sollt ihr sagen, aber nicht Schuft. Tor sollt ihr sagen, aber nicht Sünder. Und du, roter Richter, wenn du laut sagen wolltest, was du alles schon in Gedanken getan hast, so würde jeder Mann schreien, weg mit diesem Unflat und Giftwurm. Aber ein anderes ist der Gedanke, ein anderes die Tat, ein anderes das Bild der Tat. Das Rad des Grundes rollt nicht zwischen ihnen. Ein Bild macht diesen bleichen Menschen bleich. Gleichwüchsig war er seiner Tat, als er sie tat, aber ihr Bild ertrug ihr nicht, als sie getan war. Immer sah er sich nur als einer Tattäter. Wahnsinn heiße ich dies. Die Ausnahme verkehrte sich ihm zum Wesen. Der Strich band die Henne. Der Streich, den er führte, bannte seine arme Vernunft. Den Wahnsinn nach der Tat heiße ich dies. Hört, ihr Richter, einen anderen Wahnsinn gibt es noch. Und der ist vor der Tat. Ach, ihr krocht mir nicht tief genug in diese Seele. So spricht der rote Richter. Was mordete doch dieser Verbrecher? Er wollte rauben. Aber ich sage euch, seine Seele wollte Blut, nicht Raub. Er dürstete nach dem Glück des Messers. Seine arme Vernunft aber begriff diesen Wahnsinn nicht und überredete ihn. Was liegt an Blut, sprach sie. Willst du nicht zumindest einen Raub dabei machen? Eine Rache nehmen? Und er horchte auf seine arme Vernunft. Wie Blei lag ihre Rede auf ihm. Da raubte er, als er mordete. Er wollte sich nicht seines Wahnsinns schämen. Und nun wieder liegt das Blei seiner Schuld auf ihm. Und wieder ist seine arme Vernunft so steif, so gelähmt, so schwer. Wenn er nur den Kopf schütteln könnte, so würde seine Last herabrollen. Aber wer schüttelt diesen Kopf? Was ist dieser Mensch? Ein Haufen von Krankheiten, welche durch den Geist in die Welt hinausgreifen. Da wollen sie ihre Beute machen. Was ist dieser Mensch? Ein Knäuel wilder Schlangen, welche selten beieinander Ruhe haben. Da gehen sie für sich fort und suchen Beute in der Welt. Seht diesen armen Leib, was er litt und begehrte. Das deutete sich diese arme Seele. Sie deutete es als mörderische Lust und Gier nach dem Glück des Messers. Wer jetzt krank wird, den überfällt das Böse, das jetzt böse ist. Wehe will er tun mit dem, was ihm wehe tut. Aber es gab andere Zeiten und ein anderes Böses und Gutes. Einst war der Zweifel böse und der Wille zum Selbst. Damals wurde der Kranke zum Ketzer und zur Hexe. Als Ketzer und Hexe litt er und wollte Leiden machen. Aber dies will nicht in eure Ohren. Euren Guten schade es, sagt ihr mir. Aber was liegt mir an euren Guten? Vieles an euren Guten macht mir Ekel, und wahrlich nicht ihr Böses. Wollt ich doch, sie hätte einen Wahnsinn, an dem sie zugrunde gingen, gleich diesem bleichen Verbrecher. Wahrlich, ich wollte, ihr Wahnsinn hieße Wahrheit oder Treue oder Gerechtigkeit. Aber sie haben ihre Tugend, um lange zu leben und in einem erbärmlichen Behagen. Ich bin ein Geländer am Strome. Fasse mich, wer mich fassen kann. Eure Krücke aber bin ich nicht. Also sprach Zarathustra. Vom Lesen und Schreiben. Von allem Geschriebenen liebe ich nur das, was einer mit seinem Blute schreibt. Schreibe mit Blut, und du wirst erfahren, dass Blut Geist ist. Es ist nicht leicht möglich, fremdes Blut zu verstehen. Ich hasse diese lesenden Müßiggänger. Wer den Leser kennt, der tut nichts mehr für den Leser. Noch 100 Leser und der Geist selber wird stinken. Dass jedermann lesen lernen darf, verdirbt auf Dauer nicht allein das Schreiben, sondern auch das Denken. Einst war der Geist Gott, dann wurde er zum Menschen und jetzt wird er gar noch Pöbel. Wer in Blut und Sprüchen schreibt, der will nicht gelesen, sondern auswendig gelernt werden. Im Gebirge ist der nächste Weg von Gipfel zu Gipfel, aber dazu musst du lange Beine haben. Sprüche sollen Gipfel sein und die, zu denen gesprochen wird, große und hochwüchsige. Die Luft dünn und rein, die Gefahr nahe und der Geist voll einer fröhlichen Bosheit. So passt es gut zueinander. Ich will Kobolde um mich haben, denn ich bin mutig. Mut, der die Gespenster verscheucht, schafft sich selber Kobolde. Der Mut will lachen. Ich empfinde nicht mehr mit euch, diese Wolke, die ich unter mir sehe, diese Schwärze und Schwere, über die ich lache. Gerade das ist eure Gewitterwolke. Ihr seht nach oben, wenn ihr nach Erhebung verlangt. Und ich sehe hinab, weil ich erhoben bin. Wer von euch kann zugleich lachen und erhoben sein? Wer auf den höchsten Berg steigt, der lacht über alle Trauerspiele und Trauerernste. Mutig, unbekümmert, spöttisch, gewalttätig. So will uns die Weisheit. Sie ist ein Weib und lebt immer nur einen Kriegsmann. Ihr sagt mir, das Leben ist schwer zu tragen. Aber wozu hättet ihr vormittags euren Stolz und abends eure Ergebung? Das Leben ist schwer zu tragen, aber so tut mir doch nicht so zärtlich. Wir sind allesamt hübsche, lastbare Esel und Eselinnen. Was haben wir gemein mit der Rosenknospe, welche zittert, weil ihr ein Tropfen Tau auf dem Leibe liegt? Es ist wahr, wir lieben das Leben, nicht weil wir ans Leben, sondern weil wir ans Lieben gewöhnt sind. Es ist immer etwas Wahnsinn in der Liebe. Es ist aber immer auch etwas Vernunft im Wahnsinn. Und auch mir, der ich dem Leben gut bin, scheinen Schmetterlinge und Seifenblasen und was ihre Art unter Menschen ist, am meisten vom Glücke zu wissen. Diese leichten, törichten, zierlichen, beweglichen Seelchen flattern zu sehen, das verführt Zarathustra zu Tränen und Liedern. Ich würde nur an einen Gott glauben, der zu tanzen verstünde. Und als ich meinen Teufel sah, da fand ich ihn ernst, gründlich, tief, feierlich. Es war der Geist der Schwere, durch ihn fallen alle Dinge. Nicht durch Zorn, sondern auch durch Lachen tötet man. Auf, lasst uns den Geist der Schwere töten. Ich habe gehen gelernt, seitdem lasse ich mich laufen. Ich habe fliegen gelernt, seitdem will ich nicht erst gestoßen sein, um von der Stelle zu kommen. Jetzt bin ich leicht, jetzt fliege ich. Jetzt sehe ich mich unter mir. Jetzt tanzt ein Gott durch mich. Also sprach Zarathustra. Vom Baum am Berge. Zarathustras Auge hatte gesehen, dass ein Jüngling ihm auswich. Und als er eines Abends allein durch die Berge ging, welche die Stadt umschließen, die genannt wird die bunte Kuh, siehe, da fand er im Gehen diesen Jüngling, wie er an einen Baum gelehnt saß und müden Blickes in das Tal schaute. Zarathustra fasste den Baum an, bei welchem der Jüngling saß, und sprach also: Wenn ich diesen Baum da mit meinen Händen schütteln wollte, ich würde es nicht vermögen. Aber der Wind, den wir nicht sehen, der quält und biegt ihn, wohin er will. Wir werden am schlimmsten von unsichtbaren Händen gebogen und gequält. Da erhob sich der Jüngling bestürzt und sagte: Ich höre Zarathustra, und eben dachte ich an ihn. Zarathustra entgegnete: Was erschrickst du deshalb? Aber ist es mit dem Menschen wie mit dem Baume? Je mehr er hinauf in die Höhe und Helle will, umso stärker streben seine Wurzeln erdwärts, abwärts, ins Dunkle, Tiefe, ins Böse. Ja, ins Böse, rief der Jüngling. Wie ist es möglich, dass du meine Seele entdecktest? Zarathustra lächelte und sprach: Manche Seele wird man nie entdecken, es sei denn, dass man sie zuerst erfinde. Ja, ins Böse, rief der Jüngling nochmals. Du sagtest die Wahrheit, Zarathustra. Ich traue mir selber nicht mehr, seitdem ich in die Höhe will, und niemand traut mir mehr. Wie geschieht dies doch? Ich verwandle mich zu schnell. Mein Heute widerlegt mein Gestern. Ich überspringe oft die Stufen, wenn ich steige. Das verzeiht mir keine Stufe. Bin ich oben, so finde ich mich immer allein. Niemand redet mit mir. Der Frost der Einsamkeit macht mich zittern. Was will ich doch in der Höhe? Meine Verachtung und meine Sehnsucht wachsen miteinander. Je höher ich steige, umso mehr verachte ich den, der steigt. Was will er doch in der Höhe? Hier schwieg der Jüngling, und Zarathustra betrachtete den Baum, an dem sie standen, und sprach also: Dieser Baum steht einsam hier am Gebirge. Er wuchs hoch hinweg über Mensch und Tier. Und wenn er reden wollte, er würde niemanden haben, der ihn verstünde. So hoch wuchs er. Nun wartet er und wartet. Worauf wartet er doch? Er wohnt dem Sitze der Wolken zu nahe. Er wartet wohl auf den ersten Blitz. Als Zarathustra dies gesagt hatte, rief der Jüngling mit heftigen Gebärden: Ja, Zarathustra, du sprichst die Wahrheit. Nach meinem Untergange verlange ich, als ich in die Höhe wollte, und du bist der Blitz, auf den ich wartete. Siehe, was bin ich noch, seitdem du uns erschienen bist? Der Neid auf dich ist's, der mich zerstört hat. So sprach der Jüngling und weinte bitterlich. Zarathustra aber legte seinen Arm um ihn und führte ihn mit sich fort. Und als sie eine Weile miteinander gegangen waren, hob Zarathustra also an zu sprechen. Es zerreißt mir das Herz. Besser als deine Worte es sagen, sagt mir dein Auge alle deine Gefahr. Noch bist du nicht frei, du suchst noch nach Freiheit. Übermächtig machte dich dein Suchen und überwach. In die freie Höhe willst du, nach Sternen dürstet deine Seele, aber auch deine schlimmen Triebe dürsten nach Freiheit. Deine wilden Hunde wollen in die Freiheit. Sie bellen vor Lust in ihrem Keller, wenn dein Geist alle Gefängnisse zu lösen trachtet. Noch bist du mir ein Gefangener, der sich Freiheit ersinnt. Ach, klug wird solchen Gefangenen die Seele, aber auch arglistig und schlecht. Reinigen muss sich noch der Befreite des Geistes. Viel Gefängnis und Moder ist noch in ihm zurück. Rein muss noch sein Auge werden. Ja, ich kenne deine Gefahr. Aber bei meiner Liebe und Hoffnung beschwöre ich dich, wirf deine Liebe und Hoffnung nicht weg. Edel fühlst du dich noch, und edel fühlen dich auch die anderen noch, die dir Gram sind und böse Blicke senden. Wisse, dass allen ein Edler im Wege steht. Auch den Guten steht ein Edler im Wege, und selbst wenn sie ihn einen Guten nennen, so wollen sie ihn damit beiseite bringen. Neues will der Edle schaffen und eine neue Tugend. Altes will der Gute und dass Altes erhalten bleibe. Aber nicht das ist die Gefahr des Edlen, dass er ein Guter werde, sondern ein Frecher, ein Höhnender, ein Vernichter. Ach, ich kannte Edle, die verloren ihre höchste Hoffnung. Und nun verleumdeten sie alle hohen Hoffnungen. Nun lebten sie frech in kurzen Lüsten und über den Tag hin warfen sie kaum noch Ziele. Geist ist auch Wollust, so sagten sie. Da zerbrachen ihrem Geiste die Flügel. Nun kriecht er herum und beschmutzt im Nagen. Einst dachten sie, Helden zu werden. Lüstlinge sind es jetzt. Ein Gram und ein Grauen ist ihnen der Held. Aber bei meiner Liebe und Hoffnung beschwöre ich dich, wirf den Helden in deiner Seele nicht weg. Halte heilig deine höchste Hoffnung. Also sprach Zarathustra. Von den Predigern des Todes. Es gibt Prediger des Todes, und die Erde ist voll von solchen, denen Abkehr gepredigt werden muss vom Leben. Voll ist die Erde von Überflüssigen, verdorben ist das Leben durch die viel zu vielen. Möge man sie mit dem ewigen Leben aus dem Leben weglocken. Gelbe, so nennt man die Prediger des Todes, oder Schwarze. Aber ich will sie euch noch in anderen Farben zeigen. Da sind die Fürchterlichen, welche in sich das Raubtier herumtragen und keine Wahl haben, es sei denn Lüste oder Selbstzerfleischung. Und auch ihre Lüste sind noch Selbstzerfleischung. Sie sind noch nicht einmal Menschen geworden, diese Fürchterlichen. Mögen sie Abkehr predigen vom Leben und selber dahinfahren. Das sind die Schwindsüchtigen der Seele. Kaum sind sie geboren, so fangen sie schon an zu sterben und sehnen sich nach Lehren der Müdigkeit und Entsagung. Sie wollen gerne tot sein. Und wir sollten ihren Willen gutheißen. Hüten wir uns, diese Toten zu erwecken und diese lebendigen Särge zu versehren. Ihnen begegnet ein Kranker oder ein Greis oder ein Leichnam, und gleich sagen sie, das Leben ist widerlegt. Aber nur sie sind widerlegt und ihr Auge, welches nur das eine Gesicht sieht am Dasein. Eingehüllt in dicke Schwermut und begierig auf die kleinen Zufälle, welche den Tod bringen. So warten sie und beißen die Zähne aufeinander. Oder aber sie greifen nach Zuckerwerk und spotten ihrer Kinderei dabei. Sie hängen an ihrem Strohhalm Leben und spotten, dass sie noch an einem Strohhalm hängen. Ihre Weisheit lautet, ein Tor, der Leben bleibt. Aber so sehr sind wir Toren, und das eben ist das Törichtste am Leben. Das Leben ist nur Leiden, so sagen andere und lügen nicht. So sorgt doch, dass ihr aufhört. So sorgt doch, dass das Leben aufhört, welches nur Leiden ist. Und also laute die Lehre eurer Tugend. Du sollst dich selber töten. Du sollst dich selber davonstehlen. Wollust ist Sünde, so sagen die einen, welche den Tod predigen. Lasst uns beiseite gehen und keine Kinder zeugen. Gebären ist mühsam, sagen die anderen. Wozu noch gebären? Man gebiert nur Unglückliche, und auch sie sind Prediger des Todes. Mitleid tut Not, so sagen die Dritten. Nehmt hin, was ich habe, nehmt hin, was ich bin. Umso weniger bindet mich das Leben. Wären sie Mitleidige von Grund aus, so würden sie ihrem Nächsten das Leben verleiden. Böse sein, das wäre ihre rechte Güte. Aber sie wollen loskommen vom Leben. Was schiert es sie, dass sie andere mit ihren Ketten und Geschenken noch fester binden? Und auch ihr, denen das Leben wilde Arbeit und Unruhe ist. Seid ihr nicht mehr müde des Lebens? Seid ihr nicht sehr reif für die Predigt des Todes? Ihr alle, denen die wilde Arbeit lieb ist und das Schnelle, Neue, Fremde, ihr ertragt euch schlecht. Euer Fleiß ist Flucht und Wille, sich selber zu vergessen. Wenn ihr mehr an das Leben glaubtet, würdet ihr weniger euch dem Augenblicke hinwerfen. Aber ihr habt zum Warten nicht Inhalt genug in euch und selbst zur Faulheit nicht. Überall ertönt die Stimme derer, welche den Tod predigen. Und die Erde ist voll von solchen, welchen der Tod gepredigt werden muss. Oder das ewige Leben, das gilt mir gleich, wofern sie nur schnell dahinfahren. Also sprach Zarathustra. Vom Kriegs- und Kriegsvolke. Von unseren besten Feinden wollen wir nicht geschont sein und auch von denen nicht, welche wir von Grund aus lieben. So lasset mich denn euch die Wahrheit sagen. Meine Brüder im Kriege, ich liebe euch von Grund aus, ich bin und war euresgleichen. Und ich bin auch euer bester Feind, so lasst mich denn euch die Wahrheit sagen. Ich weiß um den Hass und Neid eures Herzens. Ihr seid nicht groß genug, um Hass und Neid nicht zu kennen. So seid ihr denn groß genug, euch ihrer nicht zu schämen. Und wenn ihr nicht Heilige der Erkenntnis sein könnt, so seid mir wenigstens derer Kriegsmänner. Das sind die Gefährten und Vorläufer solcher Heiligkeit. Ich sehe viel Soldaten, möchte ich viel Kriegsmänner sehen. Einform nennt man's, was sie tragen, möge es nicht Einform sein, was sie damit verstecken. Ihr sollt mir solche sein, deren Auge immer nach einem Feinde sucht, nach eurem Feinde. Und bei einigen von euch gibt es einen Hass auf den ersten Blick. Euren Feind sollt ihr suchen, euren Krieg sollt ihr führen und für eure Gedanken. Und wenn euer Gedanke unterliegt, so soll eure Redlichkeit darüber noch Triumph rufen. Ihr sollt den Frieden lieben als Mittel zu neuen Kriegen und den kurzen Frieden mehr als den langen. Euch rate ich nicht zur Arbeit, sondern zum Kampfe. Euch rate ich nicht zum Frieden, sondern zum Siege. Eure Arbeit sei ein Kampf, euer Friede sei ein Sieg. Man kann nur schweigen und stillsitzen, wenn man Pfeil und Bogen hat. Sonst schwätzt und zankt man. Euer Friede sei ein Sieg. Ihr sagt, die gute Sache sei es, die sogar den Krieg heilige. Ich sage euch, der gute Krieg ist es, der jede Sache heiligt. Der Krieg und der Mut haben mehr große Dinge getan als die Nächstenliebe. Nicht euer Mitleiden, sondern eure Tapferkeit rettete bisher die Verunglückten. Was ist gut, fragt ihr? Tapfer sein ist gut. Lasst die kleinen Mädchen reden. Gut sein ist, was hübsch zugleich und rührend ist. Man nennt euch herzlos, aber euer Herz ist echt. Und ich liebe die Scham eurer Herzlichkeit. Ihr schämt euch eurer Flut und andere schämen sich ihrer Ebbe. Ihr seid hässlich? Nun wohlan, meine Brüder. So nehmt das Erhabene um euch, den Mantel des Hässlichen. Und wenn eure Seele groß wird, so wird sie übermütig. Und in eurer Erhabenheit ist Bosheit. Ich kenne euch. In der Bosheit begegnet sich der Übermütige mit dem Schwächlinge. Aber sie missverstehen einander. Ich kenne euch. Ihr dürft nur Feinde haben, die zu hassen sind, aber nicht Feinde zum Verachten. Ihr müsst stolz auf euren Feind sein. Dann sind die Erfolge eures Feindes auch eure Erfolge. Auflehnung, das ist die Vornehmheit am Sklaven. Eure Vornehmheit sei Gehorsam, euer Befehlen selber sei ein Gehorchen. Einem guten Kriegsmanne klingt, du sollst, angenehmer als ich will. Und alles, was euch lieb ist, sollt ihr euch erst noch befehlen lassen. Eure Liebe zum Leben sei Liebe zu eurer höchsten Hoffnung. Und eure höchste Hoffnung sei der höchste Gedanke des Lebens. Euren höchsten Gedanken aber sollt ihr euch von mir befehlen lassen. Und er lautet, der Mensch ist etwas, das überwunden werden soll. So lebt euer Leben des Gehorsams und des Krieges. Was liegt am langen Leben? Welcher Krieger will geschont sein? Ich schone euch nicht, Ich liebe euch von Grund aus, meine Brüder im Kriege. Also sprach Zarathustra. Vom neuen Götzen. Irgendwo gibt es noch Völker und Herden, doch nicht bei uns, meine Brüder. Da gibt es Staaten. Staat, was ist das? Wohlan, jetzt tut mir die Ohren auf, denn jetzt sage ich euch mein Wort vom Tode der Völker. Staat heißt das kälteste aller kalten Ungeheuer. Kalt lügt es auch, und diese Lüge kriecht aus seinem Munde. Ich, der Staat, bin das Volk. Lüge ist's, Schaffende waren es, die schufen die Völker und hängten einen Glauben und eine Liebe über sie hin. Also dienten sie dem Leben. Vernichter sind es, die stellen Fallen auf für viele und heißen sie Staat. Sie hängen ein Schwert und 100 Begierden über sie hin. Wo es noch Volk gibt, da versteht es den Staat nicht und hasst ihn als bösen Blick und Sünde an Sitten und Rechten. Dieses Zeichen gebe ich euch. Jedes Volk spricht seine Zunge des Guten und Bösen. Die versteht der Nachbar nicht. Seine Sprache erfand es sich in Sitten und Rechten. Aber der Staat lügt in allen Zungen des Guten und Bösen. Und was er auch redet, er lügt. Und was er auch hat, gestohlen hat er's. Falsch ist alles an ihm. Mit gestohlenen Zähnen beißt er, der Bissige. Falsch sind selbst seine Eingeweide. Sprachverwitterung des Guten und Bösen. Dieses Zeichen gebe ich euch als Zeichen des Staates. Wahrlich, den Willen zum Tode deutet dieses Zeichen. Wahrlich, es winkt den Predigern des Todes. Viel zu viele waren geboren, für die Überflüssigen war der Staat erfunden. Seht mir doch, wie er sich an sie lockt, die viel zu vielen, wie er sie schlingt und kaut und wiederkäut. Auf der Erde ist nichts Größeres als ich, der ordnende Finger bin ich Gottes. Also brüllt das Untier. Und nicht nur Langgeohrte und Kurzgeäugte sinken auf die Knie. Ach, auch in euch, ihr großen Seelen, raunt er seine düsteren Lügen. Ach, er errät die reichen Herzen, die gerne sich verschwenden. Ja, auch errät er, ihr Besieger des alten Gottes. Müde wurdet ihr im Kampfe, und nun dient eure Müdigkeit noch dem neuen Götzen. Helden und Ehrenhafte möchte er um sich aufstellen, der neue Götze. Gerne sonnt er sich im Sonnenschein guter Gewissen, das kalte Untier. Alles will er euch geben, wenn ihr ihn anbetet, der neue Götze. Also kauft er sich den Glanz eurer Tugend und den Blick eurer stolzen Augen. Ködern will er mit euch die viel zu vielen. Ja, ein Höllenkunststück war da erfunden. Ein Pferd des Todes, klirrend im Putz göttlicher Ehren. Ja, ein Sterben für viele war da erfunden, das sich selber als Leben preist. Wahrlich, ein Herzensdienst allen Predigern des Todes. Staat nenne ich's, wo alle Gifttrinker sind, Gute und Schlimme. Staat, wo alle sich selber verlieren, Gute und Schlimme. Staat, wo der langsame Selbstmord aller das Leben heißt. Seht mir doch diese Überflüssigen. Sie stehlen sich die Werke der Erfinder und die Schätze der Weisen. Bildung nennen sie ihren Diebstahl. Und alles wird ihnen zu Krankheit und Ungemach. Seht mir doch diese Überflüssigen. Krank sind sie immer. Sie erbrechen ihre Galle und nennen es Zeitung. Sie verschlingen einander und können sich nicht einmal verdauen. Seht mir doch diese Überflüssigen. Reichtümer erwerben sie und werden ärmer damit. Macht wollen sie und zuerst das Brecheisen der Macht, viel Geld, diese Unvermögenden. Seht sie klettern, diese geschwinden Affen. Sie klettern übereinander hinweg und zerren sich also in den Schlamm und die Tiefe. Hin zum Throne wollen sie alle. Ihr Wahnsinn ist es, als ob das Glück auf dem Throne säße. Oft sitzt der Schlamm auf dem Thron und oft auch der Thron auf dem Schlamme. Wahnsinnige sind mir alle und kletternde Affen und Überheiße. Übel riecht mir ihr Götze, das kalte Untier. Übel riechen sie mir alle zusammen, diese Götzendiener. Meine Brüder, wollt ihr denn ersticken im Dunste ihrer Mäuler und Begierden? Lieber zerbrecht doch die Fenster und springt ins Freie. Geht doch dem schlechten Geruche aus dem Wege. Geht fort von der Götzendienerei der Überflüssigen. Geht doch dem schlechten Geruche aus dem Wege. Geht fort von dem Dampfe dieser Menschenopfer. Frei steht großen Seelen auch jetzt noch die Erde. Leer sind noch viele Sitze für Einsame und Zweisame, um die der Geruch stiller Meere weht. Frei steht noch großen Seelen ein freies Leben. Wahrlich, wer wenig besitzt, wird umso weniger besessen. Gelobt sei die kleine Armut. Dort, wo der Staat aufhört, da beginnt erst der Mensch, der nicht überflüssig ist. Da beginnt das Leid des Notwendigen, die einmalige und unersetzliche Weise. Dort, wo der Staat aufhört, so seht mir doch hin, meine Brüder. Seht ihr ihn nicht, den Regenbogen und die Brücke des Übermenschen? Also sprach Zarathustra. Von den Fliegen des Marktes. Fliehe, mein Freund, in deiner Einsamkeit. Ich sehe dich betäubt vom Lärme der großen Männer und zerstochen von den Stacheln der Kleinen. Würdig wissen Wald und Fels mit dir zu schweigen. Gleiche wieder dem Baume, den du liebst, dem Breitästigen. Still und aufhorchend hängt er über dem Meere. Wo die Einsamkeit aufhört, da beginnt der Markt. Und wo der Markt beginnt, da beginnt auch der Lärm der großen Schauspieler und das Geschwirr der giftigen Fliegen. In der Welt taugen die besten Dinge noch nichts, ohne einen, der sie erst aufführt. Große Männer heißt das Volk, diese Aufführer. Wenig begreift das Volk das Große, das ist, das Schaffende. Aber Sinne hat es für alle Aufführer und Schauspieler großer Sachen. Um die Erfinder von neuen Werten dreht sich die Welt. Unsichtbar dreht sie sich. Doch um die Schauspieler dreht sich das Volk und der Ruhm. So ist es der Weltlauf. Geist hat der Schauspieler, doch wenige wissen des Geistes. Er glaubt immer an das, womit er am stärksten Glauben macht. Glauben an sich macht. Morgen hat er einen neuen Glauben und übermorgen einen neueren. Rasche Sinne hat er, gleich dem Volke, und veränderliche Witterungen. Umwerfen, das heißt ihm beweisen. Toll machen, das heißt ihm überzeugen. Und Blut gilt ihm als aller Gründe bester. Eine Wahrheit, die nur in feine Ohren schlüpft, nennt er Lüge und nichts. Wahrlich, er glaubt nur an Götter, die großen Lärm in der Welt machen. Voll von feierlichen Possenreißer ist der Markt, und das Volk rühmt sich seiner großen Männer. Das sind ihm die Herren der Stunde. Aber die Stunde drängt sie, so drängen sie dich. Und auch von dir wollen sie Ja oder Nein. Wehe, du willst zwischen Für und Wider deinen Stuhl setzen. Dieser unbedingten und drängenden halber sei ohne Eifersucht, du Liebhaber der Wahrheit. Niemals noch hängte sich die Wahrheit an den Arm eines Unbedingten. Dieser plötzlichen halber gehe zurück in deine Sicherheit. Nur auf dem Markt wird man mit Ja oder Nein überfallen. Langsam ist das Erleben allen tiefen Brunnen. Lange müssen sie warten, bis sie wissen, was in ihre Tiefe fiel. Abseits vom Markte und Ruhme begibt sich alles Große. Abseits vom Markte und Ruhme wohnten von je die Erfinder neuer Werte. Fliehe, mein Freund, in deiner Einsamkeit. Ich sehe dich von giftigen Fliegen zerstochen. Fliehe dorthin, wo raue, starke Luft weht. Fliehe in deine Einsamkeit. Du lebtest den Kleinen und Erbärmlichen zu nahe. Fliehe von ihrer unsichtbaren Rache. Gegen dich sind sie nichts als Rache. Hebe nicht mehr den Arm gegen sie. Unzählbar sind sie, und es ist nicht dein Los, Fliegenwedel zu sein. Unzählbar sind diese Kleinen und Erbärmlichen, und manchem stolzen Baue gereichten schon Regentropfen und Unkraut zum Untergange. Du bist kein Stein, aber schon wurdest du hohl von vielen Tropfen. Zerbrechen und zerbersten wirst du mir noch von vielen Tropfen. Ermüdet sehe ich dich durch giftige Fliegen, blutig geritzt sehe ich dich an 100 Stellen, und dein Stolz will nicht einmal zürnen. Blut möchten sie von dir in aller Unschuld, Blut begehren ihre blutlosen Seelen, und sie stechen daher in aller Unschuld. Aber du, Tiefer, du leidest zu tief, auch an kleinen Wunden, und ehe du dich noch geheilt hast, kroch dir der gleiche Giftwurm über die Hand. Zu stolz bist du mir dafür, diese Naschhaften zu töten. Hüte dich aber, dass es nicht dein Verhängnis werde, all ihr giftiges Unrecht zu tragen. Sie summen um dich, auch mit ihrem Lobe. Zudringlichkeit ist ihr Loben. Sie wollen die Nähe deiner Haut und deines Blutes. Sie schmeicheln dir wie einem Gotte oder Teufel. Sie winseln vor dir wie vor einem Gotte oder Teufel. Was macht es? Schmeichler sind es und Winzler und nicht mehr. Auch geben sie sich dir oft als Liebenswürdige. Aber das war immer die Klugheit der Feigen. Ja, die Feigen sind klug. Sie denken viel über dich mit ihrer engen Seele. Bedenklich bist du ihnen stets. Alles, was viel bedacht wird, wird bedenklich. Sie bestrafen dich für alle deine Tugenden. Sie verzeihen dir von Grund aus nur deine Fehlgriffe. Weil du milde bist und gerechten Sinnes, sagst du, unschuldig sind sie an ihrem kleinen Dasein. Aber ihre enge Seele denkt, Schuld ist alles große Dasein. Auch wenn du ihnen milde bist, fühlen sie sich noch von dir verachtet und sie geben dir deine Wohltat zurück mit versteckten Wehtaten. Dein wortloser Stolz geht immer wieder ihren Geschmack. Sie frohlocken, wenn du einmal bescheiden genug bist, eitel zu sein. Das, was wir an einem Menschen erkennen, das entzünden wir an ihm auch. Also hüte dich vor den Kleinen. Vor dir fühlen sie sich klein und ihre Niedrigkeit glimmt und glüht gegen dich in unsichtbarer Rache. Merktest du nicht, wie oft sie stumm wurden, wenn du zu ihnen tratest und wie ihre Kraft von ihnen ging, wie der Rauch von einem erlöschenden Feuer? Ja, mein Freund, das böse Gewissen bist du deinen Nächsten, denn sie sind deiner unwert. Also hassen sie dich und möchten gerne an deinem Blut saugen. Deine Nächsten werden immer giftige Fliegen sein. Das, was groß an dir ist, das selber muss sie giftiger machen und immer fliegenhafter. Fliehe, mein Freund, in deine Einsamkeit und dorthin, wo eine raue, starke Luft weht. Nicht ist es dein Los, Fliegenwedel zu sein. Also sprach Zarathustra. Von der Keuschheit. Ich liebe den Wald. In den Städten ist schlecht zu leben. Da gibt es zu viele der Brünstigen. Ist es nicht besser, in die Hände eines Mörders zu geraten, als in die Träume eines brünstigen Weibes? Und seht mir doch diese Männer an. Ihr Auge sagt es. Sie wissen nichts Besseres auf Erden, als bei einem Weibe zu liegen. Schlamm ist auf dem Grunde ihrer Seele. Und wehe, wenn ihr Schlamm gar noch Geist hat. Dass ihr doch wenigstens als Tiere vollkommen wäret. Aber zum Tiere gehört die Unschuld. Rate ich euch, eure Sinne zu töten? Ich rate euch zur Unschuld der Sinne. Rate ich euch zur Keuschheit? Die Keuschheit ist bei einigen eine Tugend, aber bei vielen beinahe ein Laster. Diese enthalten sich wohl, aber die Hündin Sinnlichkeit blickt mit Neid aus allem, was sie tun. Noch in die Höhen ihrer Tugend und bis in den kalten Geist hinein folgt ihnen dieses Getier und sein Unfrieden. Und wie artig weiß die Hündin Sinnlichkeit, um ein Stück Geist zu betteln, wenn ihr ein Stück Fleisch versagt wird. Ihr liebt Trauerspiele und alles, was das Herz zerbricht, aber ich bin misstrauisch gegen eure Hündin. Ihr habt mir zu grausame Augen und blickt lüstern nach Leidenden. Hat sich nicht euch eure Wollust nur verkleidet und heißt sich mitleiden? Und auch dies Gleichnis gebe ich euch nicht. Nicht wenige, die ihren Teufel austreiben wollen, fuhren dabei selber in die Säue. Wem die Keuschheit schwerfällt, dem ist sie zu widerraten. Dass sie nicht der Weg zur Hölle werde, das ist zu Schlamm und Brunst der Seele. Rede ich von schmutzigen Dingen? Das ist mir nicht das Schlimmste. Nicht, wenn die Wahrheit schmutzig ist, sondern wenn sie seicht ist, steigt der Erkennende ungern in ihr Wasser. Wahrlich, es gibt Keusche von Grund aus. Sie sind milder von Herzen, sie lachen lieber und reichlicher als ihr. Sie lachen auch über die Keuschheit und fragen, was ist Keuschheit? Ist Keuschheit nicht Torheit? Aber diese Torheit kam zu uns und nicht wir zu ihr. Wir boten diesem Gaste Herberge und Herz. Nun wohnt er bei uns. Mag er bleiben, wie lange er will. Also sprach Zarathustra. Vom Freunde. Einer ist immer zu viel um mich, also denkt der Einsiedler. Immer einmal eins. Das gibt auf die Dauer zwei. Ich und mich sind immer zu eifrig im Gespräche. Wie wäre es auszuhalten, wenn es nicht einen Freund gäbe? Immer ist für den Einsiedler der Freund der Dritte. Der Dritte ist der Kork, der verhindert, dass das Gespräch der Zweie in die Tiefe sinkt. Ach, es gibt so viele Tiefen für alle Einsiedler. Darum sehnen sie sich so nach einem Freunde und nach seiner Höhe. Unser Glaube an andere verrät, worin wir gerne an uns selber glauben möchten. Unsere Sehnsucht nach einem Freunde ist unser Verräter. Und oft will man mit der Liebe nur den Neid überspringen. Und oft greift man an und macht sich einen Freund, um zu verbergen, dass man angreifbar ist. Sei wenigstens mein Freund. So spricht die Ehrfurcht, die nicht um Freundschaft zu bitten wagt. Will man einen Freund haben, so muss man auch für ihn Krieg führen wollen. Und um Krieg zu führen, muss man Feind sein können. Man soll in seinem Freunde noch den Feind ehren. Kannst du an deinem Freund dicht herantreten, ohne zu ihm überzutreten? In seinem Freunde soll man noch seinen besten Feind haben. Du sollst ihm am nächsten mit dem Herz sein, wenn du ihm widerstrebst. Du willst vor deinem Freunde kein Kleid tragen? Es soll deines Freundes Ehre sein, dass du dich ihm gibst, wie du bist, aber er wünscht dich darum zum Teufel. Wer aus sich keinen Hehl macht, empört. So sehr habt ihr Grund, die Nacktheit zu fürchten. Ja, wenn ihr Götter wäret, da dürftet ihr euch eurer Kleider schämen. Du kannst dich für deinen Freund nicht schön genug putzen, denn du sollst ihm ein Pfeil und eine Sehnsucht nach dem Übermenschen sein. Sahst du deinen Freund schon schlafen, damit du erfahrest, wie er aussieht? Was ist doch sonst das Gesicht deines Freundes? Es ist dein eigenes Gesicht, auf einem rauen und unvollkommenen Spiegel. Sahst du deinen Freund schon schlafen? Erschrakst du nicht, dass dein Freund so aussieht? O mein Freund, der Mensch ist etwas, das überwunden werden muss. Im Erraten und Stillschweigen soll der Freund Meister sein. Nicht alles musst du sehen wollen. Dein Traum soll dir verraten, was dein Freund im Wachen tut. Ein Erraten sei dein Mitleiden, dass du erst wissest, ob dein Freund mitleiden wolle. Vielleicht liebt er an dir das ungebrochene Auge und den Blick der Ewigkeit. Das Mitleiden mit dem Freunde berge sich unter einer harten Schale. An ihm sollst du dir einen Zahn ausbeißen. So wird es seine Feinheit und Süße haben. Bist du reine Luft und Einsamkeit und Bord und Arznei deinem Freunde? Mancher kann seine eigenen Ketten nicht lösen, und doch ist er dem Freunde ein Erlöser. Bist du ein Sklave? So kannst du nicht Freund sein. Bist du ein Tyrann? So kannst du nicht Freunde haben. Allzu lange war im Weibe ein Sklave und ein Tyrann versteckt. Deshalb ist das Weib noch nicht der Freundschaft fähig. Es kennt nur die Liebe. In der Liebe des Weibes ist Ungerechtigkeit und Blindheit gegen alles, was es nicht liebt. Und auch in der wissenden Liebe des Weibes ist immer noch Überfall und Blitz und Nacht neben dem Lichte. Noch ist das Weib nicht der Freundschaft fähig. Katzen sind immer noch die Weiber und Vögel. Oder, besten Falles, Kühe. Noch ist das Weib nicht der Freundschaft fähig. Aber sagt mir, ihr Männer, wer von euch ist denn fähig der Freundschaft? Oh, über eure Armut, ihr Männer, und euren Geiz der Seele. Wie viel ihr dem Freunde gebt, das will ich noch meinem Feinde geben und will auch nicht ärmer damit geworden sein. Es gibt Kameradschaft, möge es Freundschaft geben. Also sprach Zarathustra. Von 1001 Ziele. Viele Länder sah Zarathustra und viele Völker. So entdeckte er vieler Völker Gutes und Böses. Keine größere Macht fand Zarathustra auf Erden als Gut und Böse. Leben könnte kein Volk, das nicht erst schätzte. Will es sich aber erhalten, so darf es nicht schätzen, wie der Nachbar schätzt. Vieles, das diesem Volke gut hieß, hieß einem anderen Hohn und Schmach. Also fand ich's. Vieles fand sich hier böse genanntes und dort mit purpurnen Ehren geputzt. Nie verstand ein Nachbar den anderen. Stets verwunderte sich seine Seele ob des Nachbarn Wahn und Bosheit. Eine Tafel der Güter hängt über jedem Volke. Sieh, es ist seiner Überwindung Tafel. Siehe, es ist die Stimme seines Willens zur Macht. Löblich ist, was ihm schwer gilt. Was unerlässlich und schwer heißt gut, und was aus der höchsten Not noch befreit, das Seltene, Schwerste, das preist es heilig. Was da macht, dass es herrscht und siegt und glänzt, seinem Nachbarn zu grauen und neide, das gilt ihm das Hohe, das Erste, das Messende, der Sinn aller Dinge. Wahrlich, mein Bruder, erkanntest du erst eines Volkes Not und Land und Himmel und Nachbar, so errätst du wohl das Gesetz seiner Überwindungen und warum es auf dieser Leiter zu seiner Hoffnung steigt. Immer sollst du der Erste sein und den anderen vorragen. Niemanden soll deine eifersüchtige Seele lieben, es sei denn den Freund. Dies machte einen Griechen die Seele zittern, dabei ging er seinen Pfad der Größe. Wahrheit reden und gut mit Bogen und Pfeil verkehren. So dünkte es jenem Volke zugleich lieb und schwer, aus dem ein Name kommt, der Name, welcher mir zugleich lieb und schwer ist. Vater und Mutter ehren und bis in die Wurzel der Seele hinein ihnen zu Willen sein. Diese Tafel der Überwindung hängte ein anderes Volk über sich auf und wurde mächtig und ewig damit. Treue üben und um der Treue willen Ehre und Blut auch an böse und fährliche Sachen setzen. Also sich lehrend bezwang sich ein anderes Volk, und also sich bezwingend, wurde es schwanger und schwer von großen Hoffnungen. Wahrlich, die Menschen gaben sich alles ihr Gutes und Böses. Wahrlich, sie nahmen es nicht, sie fanden es nicht. Nicht fiel es ihnen als Stimme vom Himmel. Werte legt erst der Mensch in die Dinge, sich zu erhalten. Er schuf erst den Dingen Sinn, einen Menschensinn. Darum nennt er sich Mensch, das ist der Schätzende. Schätzen ist Schaffen, hört es ihr Schaffenden. Schätzen selber ist aller geschätzten Dinge Schatz und Kleinod. Durch das Schätzen erst gibt es Wert, und ohne das Schätzen wäre die Nuss des Daseins hohl. Hört es ihr Schaffenden. Wandel der Werte, das ist Wandel der Schaffenden. Immer vernichtet, wer ein Schöpfer sein muss. Schaffende waren erst Völker und spät erst Einzelne. Wahrlich, der Einzelne selber ist noch die jüngste Schöpfung. Völker hängten sich einst eine Tafel des Guten über sich. Liebe, die herrschen will, und Liebe, die gehorchen will, erschufen sich zusammen solche Tafeln. Älter ist an der Herde die Lust am Ich. Und solange das gute Gewissen Herde heißt, sagt nur das schlechte Gewissen Ich. Wahrlich, das schlaue Ich, das Lieblose, das seinen Nutzen im Nutzen vieler will, das ist nicht der Herde Ursprung, sondern ihr Untergang. Liebende waren es stets und Schaffende, die schufen Gut und Böse. Feuer der Liebe glüht in aller Tugend der Namen und Feuer des Zorns. Viele Länder sah Zarathustra und viele Völker. Keine größere Macht fand Zarathustra auf Erden als die Werke der Liebenden. Gut und Böse ist ihr Name. Wahrlich, ein Ungetüm ist die Macht dieses Lobens und Tadelns. Sagt, wer bezwingt es mir, ihr Brüder? Sagt, wer wirft diesem Tier die Fessel über die 1000 Nacken? 1000 Ziele gab es bisher, denn 1000 Völker gab es. Nur die Fessel der 1000 Nacken fehlt noch. Es fehlt das eine Ziel. Noch hat die Menschheit kein Ziel. Aber sagt mir doch, meine Brüder, wenn der Menschheit das Ziel noch fehlt, fehlt dann nicht auch sie selber noch? Also sprach Zarathustra. Von der Nächstenliebe. Ihr drängt euch um den Nächsten und habt schöne Worte dafür. Aber ich sage euch, eure Nächstenliebe ist eure schlechte Liebe zu euch selber. Ihr flüchtet zum Nächsten vor euch selber und möchtet euch daraus eine Tugend machen. Aber ich durchschaue euer Selbstloses. Das Du ist älter als das Ich. Das Du ist heilig gesprochen, aber noch nicht das Ich. So drängt sich der Mensch hin zum Nächsten. Rate ich euch zur Nächstenliebe? Lieber noch rate ich euch zur nächsten Flucht und zur fernsten Liebe. Höher als die Liebe zum Nächsten ist die Liebe zum Fernsten und Künftigen. Höher noch als Liebe zu Menschen ist die Liebe zu Sachen und Gespenstern. Dies Gespenst, das vor dir herläuft, mein Bruder, ist schöner als du. Warum gibst du ihm nicht dein Fleisch und deine Knochen? Aber du fürchtest dich und läufst zu deinem Nächsten. Ihr haltet es mit euch selber nicht aus und liebt euch nicht genug. Nun wollt ihr den Nächsten zur Liebe verführen und euch mit seinem Irrtum vergolden. Ich wollte, ihr hieltet es nicht aus mit allerlei Nächsten und deren Nachbarn. So müsstet ihr aus euch selber euren Freund und sein überweinendes Herz schaffen. Ihr ladet euch euren Zeugen ein, wenn ihr von euch gut reden wollt. Und wenn ihr ihn verführt habt, gut von euch zu denken, denkt ihr selber gut von euch. Nicht nur der lügt, welcher wider sein Wissen redet, sondern erst recht der, welcher wider sein Nichtwissen redet. Und so redet ihr von euch im Verkehre und belügt euch den Nachbar. Also spricht der Narr. Der Umgang mit Menschen verdirbt den Charakter, sonderlich, wenn man keinen hat. Der eine geht zum Nächsten, weil er sich sucht, und der andere, weil er sich verlieren möchte. Eure schlechte Liebe zu euch selber macht euch aus der Einsamkeit ein Gefängnis. Die Ferneren sind es, welche eure Liebe zum Nächsten bezahlen. Und schon, wenn ihr zu 5 miteinander seid, so muss immer ein 6. sterben. Ich liebe auch eure Feste nicht. Zu viel Schauspieler fand ich dabei, und auch die Zuschauer gebärden sich oft gleich Schauspielern. Nicht den Nächsten lehre ich euch, sondern den Freund. Der Freund sah euch das Fest der Erde und ein Vorgefühl des Übermenschen. Ich lehre euch den Freund und sein übervolles Herz. Aber man muss verstehen, ein Schwamm zu sein, wenn man von übervollen Herzen geliebt sein will. Ich lehre euch den Freund, in dem die Welt fertig dasteht, eine Schale des Guten, den schaffenden Freund, der immer eine fertige Welt zu verschenken hat. Und wie ihm die Welt auseinanderrollte, so rollte sie ihm wieder im Ringen zusammen, als das Werden des Guten durch das Böse, als das Werden der Zwecke aus dem Zufalle. Die Zukunft und das Fernste sei dir die Ursache deines Heute. In deinem Freunde sollst du den Übermenschen als deine Ursache lieben. Meine Brüder, zur nächsten Liebe rate ich euch nicht. Ich rate euch zur fernsten Liebe. Also sprach Zarathustra. Vom Wege des Schaffenden. Willst du, mein Bruder, in die Vereinsamung gehen? Willst du den Weg zu dir selber suchen? Zaudere noch ein wenig und höre mich. Wer sucht, der geht leicht selber verloren. Alle Vereinsamung ist Schuld, also spricht die Herde, und du gehörtest lange zur Herde. Die Stimme der Herde wird auch in dir noch tönen. Und wenn du sagen wirst, ich habe nicht mehr ein Gewissen mit euch, so wird es eine Klage und ein Schmerz sein. Siehe, diesen Schmerz selber gebar noch das eine Gewissen, und dieses Gewissens letzter Schimmer glüht noch auf deiner Trübsal. Aber du willst den Weg deiner Trübsal gehen, welches ist der Weg zu dir selber. So zeige mir dein Recht und deine Kraft dazu. Bist du eine neue Kraft und ein neues Recht? Eine erste Bewegung? Ein aus sich rollendes Rad? Kannst du auch Sterne zwingen, dass sie um dich sich drehen? Ach, es gibt so viel Lüsternheit nach Höhe. Es gibt so viel Krämpfe der Ehrgeizigen. Zeige mir, dass du keine der Lüsternen und Ehrgeizigen bist. Ach, es gibt so viel große Gedanken, die tun nicht mehr als ein Blasebalg. Sie blasen auf und machen leerer. Frei nennst du dich? Deinen herrschenden Gedanken will ich hören und nicht, dass du einem Joche entronnen bist. Bist du ein solcher, der einem Joche entrinnen durfte? Es gibt manchen, der seinen letzten Wert wegwarf, als er seine Dienstbarkeit wegwarf. Frei wovon? Was schiert das, Zarathustra? Hell aber soll mir dein Auge künden. Frei wozu? Kannst du dir selber dein Böses und dein Gutes geben und deinen Willen über dich aufhängen wie ein Gesetz? Kannst du dir selber Richter sein und Rächer deines Gesetzes? Furchtbar ist das Alleinsein mit dem Richter und Rächer des eigenen Gesetzes. Also wird ein Stern hinausgeworfen in den öden Raum und in den eisigen Atem des Alleinseins. Heute noch leidest du an den vielen, du einer. Heute noch hast du deinen Mut ganz und deine Hoffnungen. Aber einst wird dich die Einsamkeit müde machen. Einst wird dein Stolz sich krümmen und dein Mut knirschen. Schreien wirst du einst. Ich bin allein. Einst wirst du dein Hohes nicht mehr sehen und dein Niedriges allzu nahe. Dein Erhabenes Selbst wird dich fürchten machen, wie ein Gespenst. Schreien wirst du einst. Alles ist falsch. Es gibt Gefühle, die den Einsamen töten wollen. Gelingt es ihnen nicht, nun, so müssen sie selber sterben. Aber vermagst du das, Mörder zu sein? Kennst du, mein Bruder, schon das Wort Verachtung? Und die Qual deiner Gerechtigkeit, solchen gerecht zu sein, die dich verachten? Du zwingst viele, über dich umzulernen. Das rechnen sie dir hart an. Du kamst ihnen nahe und gingst doch vorüber. Das verzeihen sie dir niemals. Du gehst über sie hinaus. Aber je höher du steigst, umso kleiner sieht dich das Auge des Neides. Am meisten aber wird der Fliegende gehasst. Wie wolltet ihr gegen mich gerecht sein? Musst du sprechen. Ich erwähle mir eure Ungerechtigkeit als den mir zugemessenen Teil. Ungerechtigkeit und Schmutz werfen sie nach dem Einsamen. Aber, mein Bruder, wenn du ein Stern sein willst, so musst du ihnen deshalb nicht weniger leuchten. Und hüte dich vor den Guten und Gerechten. Sie kreuzigen gerne die, welche sich ihre eigenen Tugenden erfinden. Sie hassen den Einsamen. Hüte dich auch vor der heiligen Einfalt. Alles ist ihr unheilig, was nicht einfältig ist. Sie spielt auch gerne mit dem Feuer, der Scheiterhaufen. Und hüte dich auch vor den Anfällen deiner Liebe. Zu schnell streckt der Einsame dem die Hand entgegen, der ihm begegnet. Manche Menschen darfst du nicht die Hand geben, sondern nur die Tatze. Und ich will, dass deine Tatzen auch Krallen haben. Aber der schlimmste Feind, dem du begegnen kannst, wirst du immer dir selber sein. Du selber lauerst dir auf in Höhlen und Wäldern. Einsamer, du gehst den Weg zu dir selber, und an dir selber führt dein Weg vorbei an deinen 7 Teufeln. Ketzer wirst du dir selber sein und Hexe und Wahrsager und Narr und Zweifler und Unheiliger und Bösewicht. Verbrennen musst du dich wollen in deiner eigenen Flamme. Wie wolltest du neu werden, wenn du nicht erst Asche geworden bist? Einsamer, du gehst den Weg des Schaffenden. Ein Gott willst du dir schaffen aus deinen 7 Teufeln. Einsamer, du gehst den Weg des Liebenden. Dich selbst liebst du und deshalb verachtest du dich, wie nur Liebende verachten. Schaffen will der Liebende, weil er verachtet. Was weiß der von Liebe, der nicht gerade verachten musste, was er liebte? Mit deiner Liebe gehe in deine Vereinsamung und mit deinem Schaffen, mein Bruder, und spät erst wird die Gerechtigkeit dir nachhinken. Mit meinen Tränen gehe in deine Vereinsamung, mein Bruder. Ich liebe den, der über sich selber hinaus schaffen will und so zugrunde geht. Also sprach Zarathustra. Von alten und jungen Weiblein. Was schleichst du so scheu durch die Dämmerung, Zarathustra? Und was birgst du behutsam unter deinem Mantel? Ist es ein Schatz, der dir geschenkt? Oder ein Kind, das dir geboren wurde? Oder gehst du jetzt selber auf den Wegen der Diebe, du Freund der Bösen? Wahrlich, mein Bruder, sprach Zarathustra, es ist ein Schatz, der mir geschenkt wurde. Eine kleine Wahrheit ist's, die ich trage. Aber sie ist ungebärdig, wie ein junges Kind. Und wenn ich ihr nicht den Mund halte, so schreit sie überlaut. Als ich heute allein meines Weges ging, zur Stunde, wo die Sonne sinkt, begegnete mir ein altes Weiblein und redete also zu meiner Seele. Vieles sprach Zarathustra auch zu uns Weibern, doch nie sprach er uns über das Weib. Und ich entgegnete ihr, über das Weib soll man nur zu Männern reden. Rede auch zu mir vom Weibe, sprach sie, ich bin alt genug, um es gleich wieder zu vergessen. Und ich willfahrte dem alten Weiblein und sprach also zu ihm. Alles am Weibe ist ein Rätsel und alles am Weibe hat eine Lösung. Sie heißt Schwangerschaft. Der Mann ist für das Weib ein Mittel, der Zweck ist immer das Kind. Aber was ist das Weib für den Mann? Zweierlei will der echte Mann, Gefahr und Spiel. Deshalb will er das Weib als das gefährlichste Spielzeug. Der Mann soll zum Kriege erzogen werden und das Weib zur Erholung des Kriegers. Alles andere ist Torheit. Allzu süße Früchte, die mag der Krieger nicht. Darum mag er das Weib. Bitter ist auch noch das süßeste Weib. Besser als ein Mann versteht das Weib die Kinder, aber der Mann ist kindlicher als das Weib. Im echten Manne ist ein Kind versteckt, das will spielen. Auf, ihr Frauen, so entdeckt mir doch das Kind im Manne. Ein Spielzeug sei das Weib, rein und fein, dem Edelsteine gleich, bestrahlt von den Tugenden einer Welt, welche noch nicht da ist. Der Strahl eines Sternes glänze in eurer Liebe. Eure Hoffnung heiße, möge ich den Übermenschen gebären. In eurer Liebe seid Tapferkeit. Mit eurer Liebe sollt ihr auf den losgehen, der euch Furcht einflößt. In eurer Liebe sei eure Ehre. Wenig versteht sich sonst das Weib auf Ehre. Aber dies sei eure Ehre, immer mehr zu lieben, als ihr geliebt werdet, und nie die Zweiten zu sein. Der Mann fürchtet sich vor dem Weibe, wenn es liebt. Da bringt es jedes Opfer, und jedes andere Ding gilt ihm ohne Wert. Der Mann fürchtet sich vor dem Weibe, wenn es hasst. Denn der Mann ist im Grunde der Seele nur böse, das Weib aber ist dort schlecht. Wen hasst das Weib am meisten? Also sprach das Eisen zum Magneten. Ich hasse dich am meisten, weil du anziehst, aber nicht stark genug bist, an dich zu ziehen. Das Glück des Mannes heißt, ich will. Das Glück des Weibes heißt, er will. Siehe, jetzt eben ward die Welt vollkommen. Also denkt an jedes Weib, wenn es aus ganzer Liebe gehorcht. Und gehorchen muss das Weib und eine Tiefe finden zu seiner Oberfläche. Oberfläche ist des Weibes Gemüt, eine bewegliche stürmische Haut auf einem seichten Gewässer. Des Mannes Gemüt aber ist tief, sein Strom rauscht in unterirdischen Höhlen. Das Weib ahnt seine Kraft, aber begreift sie nicht. Da entgegnet mir das alte Weiblein. Vieles Artige, sagt Zarathustra, und sonderlich für die, welche jung genug dazu sind. Seltsam ist Zarathustra, kennt wenig die Weiber, und doch hat er über sie recht. Geschieht dies deshalb, weil beim Weibe kein Dinge unmöglich ist? Und nun nimm zum Danke eine kleine Wahrheit, bin ich doch alt genug für sie. Wickle sie ein und halte ihr den Mund, sonst schreit sie überlaut, diese kleine Wahrheit. Gib mir, Weib, deine kleine Wahrheit, sagte ich. Und also sprach das alte Weiblein, du gehst zu Frauen, vergiss die Peitsche nicht. Also sprach Zarathustra. Vom Biss der Natter. Eines Tages war Zarathustra unter einem Feigenbaume eingeschlafen, da es heiß war, und hatte seine Arme über das Gesicht gelegt. Da kam eine Natter und biss ihn in den Hals, sodass Zarathustra vor Schmerz aufschrie. Als er den Arm vom Gesicht genommen hatte, sah er die Schlange an. Da erkannte sie die Augen Zarathustras, wand sich ungeschickt und wollte davon. »Nicht doch«, sprach Zarathustra, »noch nahmst du meinen Dank nicht an. Du wecktest mich zur Zeit, mein Weg ist noch lang.« »Dein Weg ist noch kurz«, sagte die Natter traurig, »mein Gift tötet.« Zarathustra lächelte. »Wann starb wohl je ein Drache am Gift einer Schlange«, sagte er. »Aber nimm dein Gift zurück, du bist nicht reich genug, um es mir zu schenken.« Da fiel ihm die Natter vom Neuen um den Hals und leckte ihm seine Wunde. Als Zarathustra dies einmal seinen Jüngern erzählte, fragten sie: »Und was, o Zarathustra, ist die Moral deiner Geschichte?« Zarathustra antwortete darauf also: »Den Vernichter der Moral heißen nicht die Guten und Gerechten. Meine Geschichte ist unmoralisch. So ihr aber einen Feind habt, so vergeltet ihm nicht Böses mit Gutem, denn das würde beschämen, sondern beweist, dass er euch etwas Gutes angetan hat. Und lieber zürnt noch, als dass ihr beschämt. Und wenn euch geflucht wird, so gefällt es mir nicht, dass ihr dann segnen wollt. Lieber ein wenig mitfluchen. Und geschah euch ein großes Unrecht, so tut mir geschwind 5 kleine dazu. Grässlich ist der anzusehen, den allein das Unrecht drückt. Wusstet ihr dies schon? Geteiltes Unrecht ist halbes Recht. Und der soll das Unrecht auf sich nehmen, der es tragen kann. Eine kleine Rache ist menschlicher als gar keine Rache. Und wenn die Strafe nicht auch ein Recht und eine Ehre ist für den Übertretenden, so mag ich auch euer Strafen nicht. Vornehmer ist, sich Unrecht zu geben, als Recht zu behalten, sonderlich, wenn man Recht hat. Nur muss man reich genug dazu sein. Ich mag eure kalte Gerechtigkeit nicht, und aus dem Auge eurer Richter blickt mir immer der Henker und sein kaltes Eisen. Sagt, wo findet sich die Gerechtigkeit, welche Liebe mit sehenden Augen ist? So erfindet mir doch die Liebe, welche nicht nur alle Strafe, sondern auch alle Schuld trägt. So erfindet mir doch die Gerechtigkeit, die jeden freispricht, ausgenommen den Richtenden. Wollt ihr auch dies noch hören? An dem, der von Grund aus gerecht sein will, wird auch noch die Lüge zur Menschenfreundlichkeit. Aber wie wollte ich gerecht sein von Grund aus? Wie kann ich jedem das Seine geben? Dies sei mir genug, ich gebe jedem das Meine. Endlich, meine Brüder, hütet euch, Unrecht zu tun allen Einsiedlern. Wie könnte ein Einsiedler vergessen? Wie könnte er vergelten? Wie ein tiefer Brunnen ist der Einsiedler. Leicht ist es, einen Stein hineinzuwerfen. Sank er aber bis zum Grunde, sagt: Wer will ihn wieder hinausbringen? Hütet euch, den Einsiedler zu beleidigen. Tatet ihr es aber, nun, so tötet ihn auch noch. Also sprach Zarathustra. Von Kind und Ehe. Ich habe eine Frage für dich allein, mein Bruder. Wie ein Senkblei werfe ich diese Frage in deine Seele, dass ich wisse, wie tief sie sei. Du bist jung und wünschest dir Kind und Ehe. Aber ich frage dich: Bist du ein Mensch, der ein Kind sich wünschen darf? Bist du der Siegreiche, der Selbstbezwinger, der Gebieter der Sinne, der Herr deiner Tugenden? Also frage ich dich: Oder redet aus deinem Wunsche das Tier und die Notdurft, oder Vereinsamung, oder Unfriede mit dir? Ich will, dass dein Sieg und deine Freiheit sich nach einem Kinde sehne. Lebendige Denkmale sollst du bauen, deinem Siege und deiner Befreiung. Über dich sollst du hinausbauen. Aber erst musst du mir selber gebaut sein, rechtwinklig an Leib und Seele. Nicht nur fort sollst du dich pflanzen, sondern hinauf. Dazu helfe dir der Garten der Ehe. Einen höheren Leib sollst du schaffen, eine erste Bewegung, ein aus sich rollendes Rad. Einen Schaffenden sollst du schaffen. Ehe, so heiße ich den Willen zu zweien, das eine zu schaffen, das mehr ist, als die es schufen. Ehrfurcht voreinander nenne ich Ehe als vor den Wollenden eines solchen Willens. Dies sei der Sinn und die Wahrheit deiner Ehe. Aber das, was die viel zu vielen Ehe nennen, diese überflüssigen, ach, wie nenne ich das? Ach, diese Armut der Seele zu zweien. Ach, dieser Schmutz der Seele zu zweien. Ach, dieses erbärmliche Behagen zu zweien. Ehe nennen sie dies alles. Und sie sagen, ihre Ehen seien im Himmel geschlossen. Nun, ich mag ihn nicht, diesen Himmel der Überflüssigen. Nein, ich mag sie nicht, diese im himmlischen Netz verschlungenen Tiere. Ferne bleibe mir auch der Gott, der heranhing, zu segnen, was er nicht zusammenfügte. Lacht mir nicht über solche Ehen. Welches Kind hätte nicht Grund, über seine Eltern zu weinen? Würdig schien mir dieser Mann und reif für den Sinn der Erde. Aber als ich sein Weib sah, schien mir die Erde ein Haus für Unsinnige. Ja, ich wollte, dass die Erde in Krämpfen bebte, wenn sich ein Heiliger und eine Gans miteinander paaren. Dieser ging wie ein Held auf Wahrheiten aus, und endlich erbeutete er sich eine kleine geputzte Lüge. Seine Ehe nannte er's. Jener war spröde im Verkehre und wählte wählerisch. Aber mit einem Male verdarb er für alle Male seine Gesellschaft. Seine Ehe nennt er's. Jener suchte eine Magd mit den Tugenden eines Engels. Aber mit einem Male wurde er die Magd eines Weibes, und nun täte er Not, dass er darüber noch zum Engel werde. Sorgsam fand ich jetzt alle Käufer, und alle haben listige Augen. Aber seine Frau kauft auch der Listigste noch im Sack. Viele kurze Torheiten, das heißt bei euch Liebe. Und eure Ehe macht vielen kurzen Torheiten ein Ende, als eine lange Dummheit. Eure Liebe zum Weibe und des Weibes Liebe zum Manne. Ach, möchte sie doch mitleidend sein, mit mitleidenden und verhüllten Göttern. Aber zumeist erraten zwei Tiere einander. Aber auch noch eure beste Liebe ist nur ein verzücktes Gleichnis und eine schmerzhafte Glut. Eine Fackel ist sie, die euch zu höheren Wegen leuchten soll. Über euch hinaus sollt ihr einst lieben. So lernt erst lieben. Und darum musstet ihr den bitteren Kelch eurer Liebe trinken. Bitternis ist im Kelch auch der besten Liebe. So macht sie Sehnsucht zum Übermenschen. So macht sie Durst dir, dem Schaffenden. Durst dem Schaffenden, Pfeil und Sehnsucht zum Übermenschen. Sprich, mein Bruder, ist dies dein Wille zur Ehe? Heilig heißt mir solch ein Wille und solche Ehe. Also sprach Zarathustra. Vom freien Tode. Viele sterben zu spät und einige sterben zu früh. Noch klingt fremd die Lehre, stirb zur rechten Zeit. Stirb zur rechten Zeit, also lehrt es Zarathustra. Freilich, wenn nie zur rechten Zeit lebt, wie sollte der je zur rechten Zeit sterben? Möchte er doch nie geboren sein. Also rate ich den Überflüssigen. Aber auch die Überflüssigen tun noch wichtig mit ihrem Sterben, und auch die hohlste Nuss will noch geknackt sein. Wichtig nehmen alle das Sterben, aber noch ist der Tod kein Fest. Noch erlernten die Menschen nicht, wie man die schönsten Feste weiht. Den vollbringenden Tod zeige ich euch, der den Lebenden ein Stachel und ein Gelöbnis wird. Seinen Tod stirbt der Vollbringende, siegreich, umringt von Hoffenden und Gelobenden. Also sollte man sterben lernen, und es sollte kein Fest geben, wo ein solcher Sterbender nicht der lehrenden Schwüre weihte. Also zu sterben ist das Beste, das Zweite aber ist, im Kampfe zu sterben und eine große Seele zu verschwenden. Aber dem Kämpfenden gleich verhasst wie dem Sieger ist euer grinsender Tod, der heranschleicht wie ein Dieb und doch als Herr kommt. Meinen Tod lobe ich euch, den freien Tod, der mir kommt, weil ich will. Und wann werde ich ihn wollen? Wer ein Ziel hat und einen Erben, der will den Tod zur rechten Zeit für Ziel und Erben. Und aus Ehrfurcht vor Ziel und Erben wird er keine dürren Grenze mehr im Heiligtum des Lebens aufhängen. Wahrlich, nicht will ich den Seildrehern gleichen. Sie ziehen ihren Faden in die Länge und gehen dabei selber immer rückwärts. Mancher wird auch für seine Wahrheiten und Siege zu alt. Ein zahnloser Mund hat nicht mehr das Recht zu jeder Wahrheit. Und jeder, der Ruhm haben will, muss sich bei Zeiten von der Ehre verabschieden und die schwere Kunst üben, zur rechten Zeit zu gehen. Man muss aufhören, sich essen zu lassen, wenn man am besten schmeckt. Das wissen die, welche lange geliebt werden wollen. Saure Äpfel gibt es freilich, deren Los will, dass sie bis auf den letzten Tag des Herbstes warten. Und zugleich werden sie reif, gelb und runzelig. Andern altert das Herz zuerst und andern der Geist. Und einige sind greis in der Jugend, aber spätjung erhält sich langjung. Manche missrät das Leben, ein Giftwurm frisst sich ihm ans Herz. So möge er zusehen, dass ihm das Sterben umso mehr gerate. Mancher wird nie süß, er fault im Sommer schon. Feigheit ist es, die ihn an seinem Aste festhält. Viel zu viele leben und viel zu lange hängen sie an ihren Ästen. Möchte ein Sturm kommen, der all dies Faule und Wurmfressene vom Baum schüttelt. Möchten Prediger kommen des schnellen Todes. Das wären mir die rechten Stürme und Schüttler an Lebensbäumen. Aber ich höre nur den langsamen Tod predigen. und Geduld mit allem Irdischen. Ach, ihr predigt Geduld mit dem Irdischen? Dieses Irdische ist es, das zu viel Geduld mit euch hat, ihr Lästermäuler. Wahrlich, zu früh starb jener Hebräer, den die Prediger des langsamen Todes ehren. Und vielen ward es seitdem zum Verhängnis, dass er zu früh starb. Noch kannte er nur Tränen und die Schwermut der Hebräer, samt dem Hasse der Guten und Gerechten. Der Hebräer Jesus, da überfiel ihn die Sehnsucht zum Tode. Wäre doch in der Wüste geblieben und ferne von den Guten und Gerechten. Vielleicht hätte er leben gelernt und die Erde lieben gelernt und das Lachen dazu. Glaubt es mir, meine Brüder, er starb zu früh. Er selber hätte seine Lehre widerrufen, wäre er bis zu meinem Alter gekommen. Edel genug war er zum Widerrufen. Aber ungereift war er noch. Unreif liebt der Jüngling und unreif hasst er auch Menschen und Erde. Angebunden und schwer ist ihm noch Gemüt und Geistesflügel. Aber im Manne ist mehr Kind als im Jünglinge und weniger Schwermut. Besser versteht er sich auf Tod und Leben. Frei zum Tode und frei im Tode. Ein heiliger Neinsager, wenn es nicht Zeit mehr ist zum Ja. Also versteht er sich auf Tod und Leben. Dass euer Sterben keine Lästerung sei auf Mensch und Erde, meine Freunde, das erbitte ich mir von dem Honig eurer Seele. In eurem Sterben soll noch euer Geist und eure Tugend glühen, gleich einem Abendrot um die Erde. Oder aber das Sterben ist euch schlecht geraten. Also will ich selber sterben, dass ihr, Freunde, um meinetwillen die Erde mehr liebt. Und zur Erde will ich wieder werden, dass ich in der Ruhe habe, die mich gebar. Wahrlich, ein Ziel hatte Zarathustra, er warf seinen Ball. Nun seid ihr, Freunde, meines Zieles Erbe, euch werfe ich den goldenen Ball zu. Lieber als alles sehe ich euch, meine Freunde, den goldenen Ball werfen. Und so verziehe ich noch ein wenig auf Erden. Verzeiht es mir. Also sprach Zarathustra. Von der schenkenden Tugend. 1. Als Zarathustra von der Stadt Abschied genommen hatte, welcher sein Herz zugetan war und deren Namen lautet, die bunte Kuh, folgten ihm viele, die sich seine Jünger nannten, und gaben ihm das Geleit. Also kamen sie an einen Kreuzweg. Da sagte ihm Zarathustra, dass er nunmehr allein gehen wolle, denn er war ein Freund des Alleingehens. Seine Jünger aber reichten ihm zum Abschiede einen Stab, an dessen goldenem Griffe sich eine Schlange um die Sonne ringelte. Zarathustra freute sich des Stabes und stützte sich darauf. Dann sprach er also zu seinen Jüngern: Sagt mir doch, wie kam Gold zum höchsten Werte? Darum, dass es ungemein ist und unnützlich und leuchtend und mild im Glanze. Es schenkt sich immer. Nur als Abbild der höchsten Tugend kam Gold zum höchsten Werte. Goldgleich leuchtet der Blick dem Schenkenden. Goldesglanz schließt Friede zwischen Mond und Sonne. Ungemein ist die höchste Tugend und unnützlich. Leuchtend ist sie und mild im Glanze. Eine schenkende Tugend ist die höchste Tugend. Wahrlich, ich errate euch wohl, meine Jünger. Ihr trachtet, gleich mir, nach der schenkenden Tugend. Was hättet ihr mir mit Katzen und Wölfen gemeinsam? Das ist euer Durst, selber zu opfern und Geschenken zu werden. Und darum habt ihr den Durst, alle Reichtümer in eurer Seele zu häufen. Unersättlich trachtet eure Seele nach Schätzen und Kleinodien, weil eure Tugend unersättlich ist im Verschenken wollen. Ihr zwingt alle Dinge zu euch und in euch, dass sie aus eurem Borne zurückströmen sollen als die Gaben eurer Liebe. Wahrlich, zum Räuber an allen Werten muss solche schenkende Liebe werden. Aber heil und heilig heiße ich diese Selbstsucht. Eine andere Selbstsucht gibt es, eine allzu arme, eine hungernde, die immer stehlen will. Jene Selbstsucht der Kranken, die kranke Selbstsucht. Mit dem Auge des Diebes blickt sie auf alles Glänzende. Mit der Gier des Hungers misst sie den, der reich zu essen hat. Und immer schleicht sie um den Tisch der Schenkenden. Krankheit redet aus solcher Begierde und unsichtbare Entartung. Von sichem Leibe redet die diebische Gier dieser Selbstsucht. Sagt mir, meine Brüder, was gilt uns als Schlechtes und Schlechtestes? Ist es nicht Entartung? Und auf Entartung raten wir immer, wo die schenkende Seele trifft. Aufwärts geht unser Weg, von der Art hinüber zur Überart. Aber ein Grauen ist uns der entartete Sinn, welcher spricht: alles für mich. Aufwärts fliegt unser Sinn. So ist er ein Gleichnis unseres Leibes, einer Erhöhung Gleichnis. Solcher Erhöhungen Gleichnisse sind die Namen der Tugenden. Also geht der Leib durch die Geschichte, ein Werdender und ein Kämpfender. Und der Geist, was ist er ihm? Seiner Kämpfe und Siege Herold, Genoss und Widerhall. Gleichnisse sind alle Namen von Gut und Böse. Sie sprechen nicht aus, sie winken nur. Ein Tor, welcher von ihnen wissen will. Achtet mir, meine Brüder, auf jede Stunde, wo euer Geist in Gleichnissen reden will. Da ist der Ursprung eurer Tugend. Erhöht ist da euer Leib und auferstanden. Mit seiner Wonne entzückt er den Geist, dass er Schöpfer wird und Schätzer und Liebender und aller Dinge Wohltäter. Wenn euer Herz breit und voll wallt, dem Strome gleich, ein Segen und eine Gefahr den Anwohnenden, da ist der Ursprung eurer Tugend. Wenn ihr erhaben seid über Lob und Tadel und euer Wille allen Dingen befehlen will, als eines liebenden Wille, da ist der Ursprung eurer Tugend. Wenn ihr das Angenehme verachtet und das weiche Bett und von den Weichlichen euch nicht weit genug betten könnt, da ist der Ursprung eurer Tugend. Wenn ihr eines Willens Wollende seid und diese Wende aller Not euch Notwendigkeit heißt, da ist der Ursprung eurer Tugend. Wahrlich, ein neues Gutes und Böses ist sie. Wahrlich, ein neues tiefes Rauschen und eines neuen Quelles Stimme. Macht ist sie, diese neue Tugend. Ein herrschender Gedanke ist sie und um ihn eine kluge Seele, eine goldene Sonne und um sie die Schlange der Erkenntnis. 2. Hier schwieg Zarathustra eine Weile und sah mit Liebe auf seine Jünger. Dann fuhr er also fort zu reden. Und seine Stimme hatte sich verwandelt. Bleibt mir der Erde treu, meine Brüder, mit der Macht eurer Tugend. Eure schenkende Liebe und eure Erkenntnis diene dem Sinn der Erde. Also bitte und beschwöre ich euch. Lasst sie nicht davonfliegen vom Irdischen und mit den Flügeln gegen ewige Wände schlagen. Ach, es gab immer so viel verflogene Tugend. Führt gleich mir die verflogene Tugend zur Erde zurück, ja, zurück zum Leib und Leben, dass sie der Erde ihren Sinn gebe, einen Menschensinn. Hundertfältig verflog und vergriff sich bisher so Geist wie Tugend. Ach, in unserem Leibe wohnt jetzt noch all dieser Wahn und Fehlgriff. Leib und Wille ist er da geworden. Hundertfältig versuchte und verirrte sich bisher so Geist wie Tugend. Ja, ein Versuch war der Mensch. Ach, viel Unwissen und Irrtum ist an uns Leib geworden. Nicht nur die Vernunft von Jahrtausenden, auch ihr Wahnsinn bricht an uns aus. Gefährlich ist es, Erbe zu sein. Noch kämpfen wir Schritt um Schritt mit dem Riesenzufall. Und über der ganzen Menschheit waltete bisher noch der Unsinn, der ohne Sinn. Euer Geist und eure Tugend diene dem Sinn der Erde, meine Brüder. Und aller Dinge Wert werde neu von euch gesetzt. Darum sollt ihr Kämpfende sein, darum sollt ihr Schaffende sein. Wissend reinigt sich der Leib, mit Wissen versuchend erhöht er sich. Dem Erkennenden heiligen sich alle Triebe, dem Erhöhten wird die Seele fröhlich. Arzt, hilf dir selber, so hilfst du auch deinem Kranken noch. Das sei seine beste Hilfe, dass er den mit Augen sehe, der sich selber heil macht. Tausende Pfade gibt es, die noch nie gegangen sind. 1000 Gesundheiten und verborgene Eilande des Lebens. Unerschöpflich und unentdeckt ist immer noch Mensch und Menschenerde. Wachet und horcht, ihr Einsamen. Von der Zukunft her kommen Winde mit heimlichem Flügelschlagen. Und an feine Ohren ergeht gute Botschaft. Ihr Einsamen von heute, ihr Ausscheidenden, ihr sollt einst ein Volk sein. Aus euch, die ihr euch selber auswähltet, soll ein auserwähltes Volk erwachsen. Und aus ihm der Übermensch. Wahrlich, eine Stätte der Genesung soll noch die Erde werden. Und schon liegt ein neuer Geruch um sie, ein heilbringender. Und eine neue Hoffnung. 3. Als Zarathustra diese Worte gesagt hatte, schwieg er, wie einer, der nicht sein letztes Wort gesagt hat. Lange wog er den Stab zweifelnd in seiner Hand. Endlich sprach er also, und seine Stimme hatte sich verwandelt. Allein gehe ich nun, meine Jünger, auch ihr geht nun davon, und allein. so will ich es. Wahrlich, ich rate euch, geht fort von mir und wehrt euch gegen Zarathustra und besser noch, schämt euch seiner. Vielleicht betrog er euch. Der Mensch der Erkenntnis muss nicht nur seine Feinde lieben, sondern auch seine Freunde hassen können. Man vergilt einem Lehrer schlecht, wenn man immer nur der Schüler bleibt. Und warum wollt ihr nicht an meinem Kranze rupfen? Ihr verehrt mich, aber wie, wenn eure Verehrung eines Tages umfällt? Hütet euch, dass euch nicht eine Bildsäule erschlage. Ihr sagt, ihr glaubt an Zarathustra? Aber was liegt an Zarathustra? Ihr seid meine Gläubigen. Aber was liegt an allen Gläubigen? Ihr hattet euch noch nicht gesucht, da fandet ihr mich. So tun alle Gläubigen. Darum ist es so wenig mit allem Glauben. Nun heiße ich euch, mich verlieren und euch finden. Und erst, wenn ihr mich alle verleugnet habt, will ich euch wiederkehren. Wahrlich, mit anderen Augen, meine Brüder, werde ich mir dann meine Verlorenen suchen. Mit einer anderen Liebe werde ich euch dann lieben. Und einst noch sollt ihr mir Freunde geworden sein und Kinder einer Hoffnung. Dann will ich zum 3. Male bei euch sein, dass ich den großen Mittag mit euch feiere. Und das ist der große Mittag, da der Mensch auf der Mitte seiner Bahn steht, zwischen Tier und Übermensch, und seinem Weg zum Abende als seine höchste Hoffnung feiert. Denn es ist der Weg zu einem neuen Morgen. Alsda wird sich der Untergehende selber segnen, dass er ein Hinübergehender sei, und die Sonne seiner Erkenntnis wird ihm im Mittag stehen. Tot sind alle Götter. Nun wollen wir, dass der Übermensch lebe. Dies sei einst am großen Mittage unser letzter Wille. Also sprach Zarathustra.